239 Rennstarts, 15 Jahre in der Formel 1. Er hat es endlich geschafft. Der Nico Hülkenberg hat heute das erste Mal in seiner Formel 1-Karriere ein Podium in Silverstone geholt und auch für Sauber, wo das letzte Mal 2012 auf dem Podium gestanden ist. Das und ein Haufen andere Themen werden wir in der heutigen Episode vom Unsafe Release besprechen. Also hört gerne rein. Wir reden auch noch über den Kanada Grand Prix, Österreich Grand Prix und ein Haufen Sachen, die noch off-track passiert sind. Also hört gerne rein, bleibt dran und folgt gerne unserem Podcast und ihn auch gerne bewerten. Wir wünschen wie immer viel Spass und eine gute Unterhaltung. Gut, dann legen wir los mit der heutigen Episode. Und ja, es wird wahrscheinlich ein bisschen eine längere Episode geben, weil wir haben ja einerseits auch schon länger nicht mehr den Podcast aufgenommen und es ist auch viel passiert. Und wir haben jetzt natürlich auch wieder 3 Rennen, die wir besprechen und wir starten wie immer chronologisch beim ersten Rennen und das war Kanada gewesen. Und Kanada ist eigentlich, muss man wirklich sagen, also einerseits mal ein Huren lang her, also man muss ehrlich sagen, ich habe jetzt auch schnell müssen, oder wir haben beide müssen jetzt zuerst nochmal Highlights anschauen, dass wir überhaupt noch gewusst haben, woran das wir sind, weil das ist nicht so ein Rennen gewesen, das gerade im Kopf hängen geblieben ist, bis auf die Szene natürlich, aber ja, da kommen wir jetzt nachher dazu. Wir starten natürlich, so wie das Rennen auch gestartet hat, nämlich ziemlich flüssig oder hoffentlich flüssig. Das Rennen hat eigentlich gut gestartet. Wieso lachst du jetzt, weil ich flüssig gesagt habe? Oder ja, was? ist das eine Anspielung auf einen Groundhog? Ja. Nein, eigentlich nicht, aber ja, also... Super. Ja, ich wollte zuerst noch sagen, eben, der Elben ist zuerst mal ein bisschen Offroad gefahren, hat mal schauen, wie gut wird eigentlich ein Williams auch im Gelände funktionieren. Erstaunlich gut, haben wir müssen feststellen. Gut, später hat es dann gleich einen DNF gegeben, weil er 12 Schaden hatte. Aber der Hamilton, der hat ja leider so einen Groundhog verwünscht. Also so eine Biber ist ja das in Kanada dort an dem Circuit. Ich sage es, der Villeneuve, irgendwie etwas heisst der, glaube ich noch. Da gibt es ganze Haufen so Biber, eigentlich kann man sagen, die dort drauf leben, weil die Strecke wird wirklich tatsächlich nur einmal im Jahr gebraucht und das ist für die Formel 1. Sonst eigentlich unter einem Jahr ist es mehr eigentlich so ein bisschen Sportanlage, kann man sagen. Also man kann einfach dort auf die Strecke gehen, man kann mit dem Velo rundherum fahren, man kann drauf säckeln oder was auch immer. Ist ja künstlich angelegt worden, dazumal, wo in Montreal die Olympischen Spiele waren, ist das künstlich angelegt worden. Nebendran hat man ja eigentlich auch noch so ein Becken, wo man mit diesen Bötchen da Rennen fährt oder was auch immer, da, wo man rudern. Ist auch egal, ist nicht die Sportart, die uns interessiert, aber einfach so als Nebenbei-Erklärung, wieso überhaupt die Strecke so existiert. Und ja, Lewis Hamilton hat leider so eins verwünscht, was ihm dann nachher 20 Punkte oder Aero-Punkte abgezogen hat oder so, irgendwie so jetzt Ferrari benannt kann. Also seine Aerodynamik hat nicht mehr so gut funktioniert, wie sie eigentlich hätte sollen. Und das hat man auch ein bisschen gemerkt im Rennen. Also der Hamilton hat schon recht gestruggelt gehabt. Und ja, kann passieren. Passiert eigentlich auch, muss man sagen, jedes Jahr mal, dass irgendwie so ein Tier leider Gottes verwünscht. Aber ja, ich glaube, die kann man nicht irgendwie so ein bisschen zurückdämmen, dass sie nicht auf die Strecke kommen. Ich glaube, das passiert halt einfach leider. Aber der Hamilton war sehr schockiert, das habe ich mitbekommen. Oder als er das erfahren hat, dass er so einen Groundhog verwünscht hat. Weil er hat irgendwie so gesagt, also, ja, er liebt ja Tiere und für ihn sagt es sehr schockierend gewesen, dass er jetzt so einen verwünscht hat. Aber ja. Ich meine, der Gasly hat ja, glaube ich, in Imola hat er ja, glaube ich, einen Hase verwünscht. Oder wo war das? Gibt es Video? Ich glaube, das war Imola. Das war Imola. Hure wüstes Bild ist das, auch ziemlich brutal, ja. Ja, eben, kann passieren. Eben, wo halt Strecken naturbelassen gebaut worden sind oder in der Natur raus, kann es natürlich gerne geben, dass eben mal Tiere auf die Strecke kommen. Wir haben schon alles ein bisschen gesehen. Zum Beispiel auch, dort ist mal sogar ein Reh auf der Strecke. Ich glaube, gerade vor dem Irvine durch, aber dort ist zum Glück nichts passiert. Und der Montoya, oh Deer! Oh Deer, ja genau. Ja, oder Türkei, wo immer wieder streunende Hunde drauf hatte, zum Beispiel. Ja, genau. Bahrain ist schon passiert halt. Und auch eben Singapur mit Giant Lizard. Oh, there's a giant lizard on the track. Face to face with Godzilla there. Genau so war es. Ja, aber natürlich ist auch noch viel anderes passiert in Kanada. Und zwar hat Mercedes erstaunlicherweise ja das Ganze gewonnen.
Oder hat es gewonnen, oder? Erzähl es keine Sache. Ja, sie Ja, gewonnen. ja, nein, gut, das jetzt ist bin ich keine gerade voll verschrocken schnell. Ja, nein, sie haben gewonnen, stimmt, ja. Zwar Russell hat P1 geholt und Kimi Antonelli auf Platz 3 gekommen, das erste Podium für ihn und der drittjüngste, der je ein Podium geholt hat. Ich glaube, vor ihm ist ja Max und Vettel, kann das sein? Oder wer ist schon vor ihm? Nein, Nicht? leider der Stroll. Ja, stimmt. Der ist ja in... Ist das echt Dings gewesen? Aserbaidschan? Aserbaidschan 2017 müssen Ja. das gewesen sein. Oder 18. 17 ist Ja, das gewesen, ja. 17, gell. Crazy. Mit diesen 2 Jahren. Crazy. Der Sieg hat das Ja. auch einfach geschafft. Also eigentlich traurig, dass er in so eine Strategie, so eine Statistik nicht geschafft hat, muss man ganz ehrlich sagen. Aber Dafür ja, umso schöner, dass der Antonelli jetzt auch in dieser Statistik drin ist, die 3 jüngsten Fahrer. Und also muss ich wirklich sagen, einfach absolut verdient. Also ich finde, von allen Rookies macht er wirklich einfach einen sehr, sehr, sehr soliden Job. Geht mit der Pressure eigentlich im Mercedes innen sehr gut um. Und an dem bis jetzt einzigen Wochenende, wo Mercedes eigentlich das stärkste Auto hatte, hat er auch gerade direkt mitgeliefert, oder? Und holt sich ein Podium mit rein. Also ja, bekräftigt eigentlich schlussendlich wirklich die Entscheidung von Mercedes, ihm das Vertrauen gegenüber zu geben. Und ja, irgendwie cool gewesen, ja, mal nicht McLaren als offensichtlicher Favorit zu sehen, weil klar, wir können nachher noch auf das sprechen, was nachher passiert ist mit den McLarens, aber sie haben nicht wegen dem verloren, was passiert ist. Sie haben verloren, weil sie nicht so schnell sind wie Mercedes und deshalb Chapeau, also wirklich mit Abstand bis jetzt das stärkste Weekend von den Silver Arrows. ja. Ja, und ich finde auch, eben, also, der Antonelli macht definitiv einen sehr guten Job bei Mercedes und ist halt zu Recht dort. Und am Anfang hat man, glaube ich, schon noch ein bisschen gemerkt, hat er ein bisschen noch Mühe gehabt mit dem Russell. Inzwischen, er ist schon, glaube ich, schon, was so Qualifying-Statistik und alles anbelangt, ist er schon noch hinter dem Russell. Aber ich glaube, so rein von der Pace her oder auch so von der, kann ich es sagen, von der Differenz, von der Zeitendifferenz, ist er ja eigentlich nicht so abwegig oder so weit weg. Also er hat sich da doch recht gut gefangen und ist schon auch mittlerweile ein Rechtskaliber in diesem Auto, würde ich sagen. Und ja, mal schauen, wie lange dass er noch mit dem Russell zusammen muss fahren muss. Das ist ja auch noch wieder so ein Thema, aber kommen wir auch später noch dazu. Ich habe es auch gut gefunden. Ich habe es cool gefunden, dass er es geschafft hat. Wäre jetzt noch recht nice, wenn er dieses Jahr mal noch einen Win holen. Das wäre richtig crazy dann. Und ich glaube aber auch, dass der Toto oder auch allgemein Mercedes sehr, sehr happy ist mit dem Antonelli, dass sie eigentlich so einen Jungen haben, der ja wirklich schon mega viel Talent hat und das sieht man auch. Und ich meine, das kann ja nur gegen rauf gehen. Also ich habe jetzt das Gefühl, dass er irgendwie in einem Jahr voll absackt und nicht mehr so die Performance wird liefern. Aber ja, wir werden es sehen, wie sich das dort noch weiterentwickelt. Was hast du da geschrieben? Ferrari hat ein gutes Weekend gehabt. Ja, also nicht unbedingt das Gutes, weil sie haben nicht gerade das Podium geholt, aber das erste Weekend von Ferrari, ohne dass sie einen Fuck-up hatten, also ohne dass sie mit dem Hamilton in eine riesige Diskussion gekommen sind, wenn dass sie mal pitten oder was auch immer, oder auch nicht mit dem Leclerc. Es war einfach gut executed gewesen. Sie sind nicht allzu weit weg gewesen, nicht allerwelts. Ja, also eigentlich so ein bisschen das erste stabile für beide Autos Rennen für Ferrari so. Okay, ja. Ja, was ist Leclerc oder Vierte, glaube ich, kann das sein? Ja, 4. und 5. sind es geworden. Okay, ja. Gut, eben für das, dass ja eigentlich der Hamilton ein beschädigtes Auto hatte, sicher eine gute Position rausgeholt. Stimmt, das ist wirklich dazu mal, oder dort ist eigentlich das beste Finish gewesen. Ja, ja aber... Von 5. und 6. Aber ich finde halt gleich einfach immer noch, für das, dass wir eigentlich Anfangsjahr alle so auf Ferrari gesetzt haben. Also ich meine... Ja. Wenn ich bei uns in die Tippgruppe hineinschaue, beziehungsweise bei mir in meine Tipps, wer Championship gewinnen mit Leclerc, also das ist ja schon komplett vorbei. Also ich weiss nicht, irgendwie sind wir glaube ich alle ein bisschen von dem Hamilton-Move, von dem Hype, sind wir ein bisschen geblendet worden und haben einfach das Gefühl, also, ja, jetzt Ferrari wird so super strong kommen jetzt, aber gut, nein, sie sind ja zwar Ende letztes Jahr auch stark gewesen und sind ja auch in der gesamten Teamwertung sind sie ja auch gleich noch ja, sind sie Zweite letztes Jahr. Also, ja, 100%. Aber sind sie immer noch Zweite jetzt? Nein, das nicht. Aber weißt, nicht nur in der Wertung sind sie letztes Jahr das Zweite gewesen, halt einfach auch rein von der Pace her sind sie das Zweite gewesen, ganz klar. Aber sie sind jetzt immer noch Zweite im Fall, Constructor. Sind sie immer noch Zweite? Ja. Sie haben, nur weil sie irgendwie so knapp genug consistent sind, habe ich das Gefühl.
Sind jetzt 12 Punkte mehr als Mercedes. Krass, aber das wird sich relativ schnell ändern, weil der Russell fährt auch stabil und der Antonelli hat einfach 2-3 Wochen gehabt, wo er ein bisschen Pech gehabt hat. Boah, krass, der Antonelli hat nur 63 Punkte im Vergleich zum Russell mit 147. Ja, am Anfang hat er ein Problem gehabt, er hat 2 DNFs gehabt, gell? Imola und Spanien ist er draussen. Ja, stimmt, es sind 2. Der Russell hat noch nicht so viel oder gar keine DNFs gehabt bis jetzt. Halt, gell? Aber das beweist dementsprechend halt mal einfach wieder so Consistency is key. Also wenn du konstant anständige Resultate reinholst, dann ja, bringt dir das sehr viel. Kommst du weit mit dem. Aber ja, das ist krass. Ja, was auch krass war, jetzt muss ich gerade das nehmen so. Was auch krass war, ist ja, natürlich eben das, was zwischen den beiden McLaren-Fahrern passiert ist. Wo fangen wir an? Also grundsätzlich kann man wirklich sagen, der Norris war am Kanada Grand Prix der Schnellere gewesen. Er hat ja auch ein Update bekommen, das ihm ein bisschen mehr Gefühl auf die Vorderachse gegeben hat, was er ja so vermisst hat. Er hat ja immer das Gefühl gehabt, so, er hat gespürt die Vorderachse nicht so, wie er es gerne möchte. Und durch ein neues Update. Ja. Update kannst du ihm nicht wirklich sagen, weil es ist mehr einfach für ihn spezifisch, für seinen Fahrstil eine Veränderung. Etwas, was der Oscar ausdrücklich nicht wollen hat, weil er schon happy ist. Also das Upgrade kannst du ihm fast nicht sagen, weil es ist mehr einfach nur eine Anpassung für einen Norris, dass er sich wohler fühlt. Aber man hat es offensichtlich gesehen, dass er sich wohler gefühlt hat. Ja, okay. Dann sagen wir, der Norris hat eine Anpassung bekommen, die ihm mehr Gefühl für die Vorderachse gibt, was er eben nicht so hatte, scheint. Und das hat er jetzt bekommen. Und eben, ich meine, man sieht so jetzt in den Rennen, also jetzt abgesehen von Kanada, auch Österreich und auch jetzt England, wo war, weil wir nennen es jetzt gerade nach dem England Grand Prix auf überhaupt, also die Podcast-Episode so nebenbei erwähnt. Dort war es wirklich so gewesen, dass er schneller war. Der Oscar hat aber auch in Kanada, ja, hat er auch ein bisschen gestruggelt gehabt, muss man ihm sagen, oder muss man ihm lassen. Und er ist auch wirklich dann nachher hinterher gefahren, der Norris. Hat dann nachher mal in der Spitzkehre mal gedacht, jetzt probiert er es, geht er mal vorbei. Ist auch vorbei, ist aber ein bisschen in der Mitte der Kurve ein bisschen weiter rausgeschossen. Der Piastri hat dann nachher wieder gegenkontern, sind dann nachher auf dieser Backstraight auf Startziel runter, sind sie dann nachher, ja, eigentlich praktisch Wheel-to-Wheel gefahren. Der Piastri hat dann die Innenbahn gehabt, da ist ja die Wall of Championship gekommen, dort hat er natürlich den Vorteil gehabt. Hat dann aber wegen dem, weil er hat ein bisschen reinbremsen, ja, ein bisschen viel Schwung verloren, hat dann einen schlechteren Exit gehabt als der Norris. Der Norris war dann nachher auch hinter ihm gewesen, mit DRS. Und dann nachher ist es eben zu dieser Situation gekommen, wo ja doch recht spannend wurde dann, oder wo recht Aufregung gesorgt hat. Ich habe es geil gefunden, muss ich ganz ehrlich sagen. Der Piastri zieht links über, deckt eigentlich für in die Kurve 1 innen ab, so kann man sagen. Und also ja, der Norris, keine Ahnung, was er sich dabei überlegt hat, geht auch links, will noch links, weiter links vorbeigehen und links war halt einfach nur noch die Wand gewesen, oder halt eben in dem Fall noch das Hinterrad von Piastri und er fährt hinten drin rein, fährt sich die Frontnase, der Spoiler vorne kaputt und ich glaube, das Rad hat er sich nachher wegen der Bande angefahren und scheidet aus, also richtig dramatisches Ende hat es genommen. Und im ersten Moment habe ich zuerst gemerkt, also, oh shit, der Piastri hat ihn rausgedrückt an die Wand. Weil es hat wirklich so im ersten Moment ausgesehen, aber nachher im Replay hat man genau gesehen, dass er im Hinten aufgefahren ist und dann nachher in die Wand rein. Gott sei Dank hat eigentlich der Piastri kein Tire Damage bekommen, also das Rad hinten war noch ganz gewesen. Hätte ja auch böse für ihn ausgehen, blöd gesagt. Aber für den Piastri ist es gut ausgegangen, für den Norris ist es schlecht ausgegangen. Aber was man im Norris dann auch wieder muss lassen, er hat sich gerade entschuldigt, hat gesagt, ja, es sei sein Fehler gewesen, es sei dumm von ihm. Und das muss man ihm schon auch ein bisschen lassen. Also, ich finde sowieso, der Norris ist in den letzten paar Rennen, also ihr wisst ja, Norris ist ja überhaupt nicht mein Lieblingsfahrer. Ich bin gar nicht so Fan von ihm. Hauptsächlich, weil er einfach so viele Fehler macht und in meinen Augen macht er immer noch zu viele Fehler, um eine Championship zu gewinnen. Und der Piastri ist in meinen Augen viel mehr Championship-Potenzial. Aber ich muss sagen, jetzt in den letzten paar Rennen hat er sich doch besser gemacht oder auch ein bisschen mehr bewiesen, dass er doch auch Potenzial hätte. Aber
Ja, die Situation war echt crazy gewesen. Und ja, was ist deine Meinung? Also, wie hast du das so empfunden oder wahrgenommen? Oder was war dein erster Gedanke gewesen bei dieser Kollision? Also, mein erster Gedanke war, dass er wahrscheinlich den Senna nicht ganz recht verstanden hat, weil der Senna hat nicht gesagt, if you go for a gap that does not exist, you are a racing driver. Also ist das wahrscheinlich ein bisschen langsam verstanden worden. Nein, also Ich glaube es einfach, ich glaube es einfach, das ist jetzt ein kleiner Insider, ich weiß nicht, ob du den kennst. Ich glaube es einfach, er hat einfach das gehört, wo der Levin und der Schul miteinander hatten, mit Gap ist Gap. Da gehst du einfach trainieren. So Gap ist Gap. So ein kleiner Insider aus den F1-Games raus, die wir damals gespielt haben, online. Da hat es so eine Kollision gegeben, weil einfach nachher hat es eine riesige Diskussion im Chat gegeben mit «Ja, hey, Gap ist Gap». Ich glaube, der Norris hat einfach das vor Augen gehabt. Ja, wenn du rein kannst, musst du rein. Nein, also es ist halt einfach... Es ist wirklich ein dummer Move von ihm. Kann man, glaube ich, wirklich einfach nicht anders sagen. Einfach zu viel Vertrauen gehabt. In die Strecke, die nicht rum war. Es hat mich so ein bisschen erinnert an den Daniel Ricciardo im 19. bei Renault. Ist das 19 gewesen? Wo er auf den Rasen raus ist, freiwillig, und dann nachher dort über eine hohe Tulli-Decke ist und sich auch alles unten weggefräst hat. Ja, ich glaube, was mir aber hauptsächlich eigentlich geblieben ist, wie McLaren mit dem umgegangen sind. Weil, keine Ahnung, von anderen Teams habe ich, also nicht nur bei Kanada, auch bei den kommenden Rennen, so ein bisschen niemals erwartet, dass man so damit umgeht, wie es McLaren macht. So, generell ist man sich das wie nicht gewohnt, dass man den Fahrer in Schutz nimmt und sagt, schau, es passiert, wir haben gewusst, es wird irgendwann kommen, und wir haben einfach ganz klare Regeln in place, wo es halt einfach heisst, gut, wenn das wieder vorkommt, werden wir anfangen, den, der mehr Punkte präferieren, aber bis dahin müssen wir damit rechnen, dass es halt einfach noch einmal passiert, aber wir lassen sie fahren. Und ich glaube, die ganze Formel 1 Community ist sehr, sehr happy darum, dass das so gemacht wird. Voll, und das offensichtlich, stimmt, ja. Ja, wirklich, und das ist wirklich einfach schön, weil ich habe das Gefühl, McLaren beweist eben auch, dass es wirklich nicht notwendig ist, Championship vor allem schon hure früh diesen Weg zu manipulieren, weil sonst gibst du nicht beiden Fahrern wirklich eine faire Chance. Und sie haben 2 Nummer 1 Fahrer und sie beweisen, dass es funktioniert mit 2 Nummer 1 Fahrern. Das ist generell etwas, was mich gut stimmt für die nächsten paar Line-Ups, wie sie sonst werden kommen. Ich glaube, das ein oder andere Team wird anhand von dem sich vielleicht auch wieder für das Nummer 1 und Nummer 1 Fahrer-Line-Up entscheiden, wie das jetzt schon Ferrari gemacht hat, wie das Mercedes jetzt gemacht hat, wie das McLaren jetzt gemacht hat, und es funktioniert. Oder? Aber lange Rede, kurzer Sinn, unnötiger Crash, aber extrem schön zu sehen, wie sie mit dem Lando umgegangen sind als Team, wie sie ihn nicht so... ja, auf gut Deutsch, sie hätten sogar schwarz angemalt haben und gesagt, hey, du hast jetzt den Fehler gemacht, sondern man hat ihn wirklich einfach machen und man hat in dem Sinne seine Confidence wegen dem auch nicht gerade kaputt gemacht, und das hat er definitiv ins nächste Rennen dann mitgenommen auf Österreich, die Confidence, wo man halt aber nicht gebrochen hat, genau. Ja, das ist so. Also wirklich so, um es für Deutsch zu sagen, er hat einfach den Schwung von Kanada mitgenommen auf Österreich. Ja, zwischen Kanada und Österreich haben wir dann relativ coole News noch bekommen. Wir haben ja auch schon hier im Podcast so ein bisschen philosophiert, was im Vettel so seine Zukunft könnte sein. Wir haben beide auch schon gesagt, dass er mit höherer Wahrscheinlichkeit wieder mal zurück zu Red Bull geht. Er hat zwischen Kanada und Österreich der Vettel einen Kurs gemacht. Klar, es ist nur ein 4-tägiger Kurs gewesen, aber der Kurs heisst Business of Entertainment, Media and Sports. Und das geht halt so ein bisschen in die Richtung, wie es halt so ein bisschen könnte hilfreich sein, für den Helmut Marko seinen Job zu übernehmen. Der Helmut Marko ist ja so ein bisschen ein Talent-Scouter für Red Bull. Also das heisst, er geht ein bisschen schauen, wo ist Talent rum, wer wir in den Vertrag aufnehmen, wer nicht. Er ist aber auch so ein bisschen ein Media-Spokesperson, also er tut generell ein bisschen definieren, was gesagt wird gegenüber den Medien, was nicht. Nimmt selber kein Blatt vors Maul und ist wirklich so ein integraler Teil eigentlich für Red Bull.
Und der Vettel bewegt sich jetzt, hat auch so ein bisschen im Gespräch mit Red Bull und mit dem Marco vielleicht früher oder später seine Stelle zu übernehmen. Wobei der Vettel relativ klar darauf Bezug genommen hat, indem er gesagt hat, der Helmut ist unersetzbar. Du kannst ihn nicht ersetzen und er hofft für das Wohl von Red Bull, dass der Helmut das Ganze noch so lange macht, wie er kann. Und wirklich noch für ein paar Jahre auch macht. Und das kann schon gut sein, aber ich kann mir schon vorstellen, dass wir die nächsten paar Jahre, wahrscheinlich sogar schon ab nächstes Jahr oder vielleicht dieses Jahr, den Vettel wieder mehr in der Red Bull Garage sehen und er so ein bisschen eine Einführung in die Machenschaften vom Helmut wird bekommen. Ich würde es auf jeden Fall sehr, sehr begrüßen, sein Gesicht wieder zurück in der Formel 1 zu sehen. Ja, also ich weiß gar nicht, der Helmut hat glaube ich noch einen Vertrag bis Ende dieses Jahr oder nächstes Jahr. Ich bin mir nicht ganz sicher. Wahrscheinlich wird es nächstes Jahr sein. Offiziell, ja. Es wäre cool. Also der Vettel wieder zurück in der Formel 1 zu sehen, vielleicht nicht als Fahrer, aber halt eben, dass er sich irgendwie in einem Team engagieren wäre natürlich sehr cool und bei Red Bull sowieso. Ich weiß aber nicht, ob er so die Härte würde haben, wie jetzt eben so ein Helmut. Der Helmut ist natürlich auch wirklich so, ey, wenn du Scheiße fährst, du hockst immer auf dem Schleudersitz drauf. Und ich weiß nicht, ob der Sepp so die Härte würde besitzen. Ich glaube, es wird schon ein bisschen, also jetzt so wie ich ihn wahrnehme, schon ein bisschen ruhiger werden. Aber ja, dann ist natürlich auch ein bisschen die Frage, ist denn noch der Christian Horner dort an der Macht oder ist er dann auch weg? Oder ja, da würden wir dann sehen. Ich würde es sicher auch cool finden. Aber ja, das ist natürlich jetzt eben so etwas gewesen, wo man ein bisschen gehört hat zwischen Kanada und Österreich. Was man auch gehört hat, ist zum Beispiel auch gewesen, dass ja, bei Alpine, das ist eigentlich so immer so ein kleines Team, wo bei uns immer wieder erwähnt wird, wenn irgendetwas mal gewechselt wird. Und ja, dort gibt es auch wieder vielleicht einen Wechsel, und zwar der Colapinto, der performt ja nicht so, wie es eigentlich ja, erwartet wurde, oder wie es vor allem auch der Flavio sich gewünscht hat. Und jetzt gibt es so ein bisschen Spekulationen, das scheint der Valtteri könnte vielleicht noch eine Option sein, dass er vielleicht noch den Colapinto ersetzen und vielleicht auch bis Ende der Saison noch fährt, wer weiß. Die Frage ist halt einfach immer noch, ja, willst du bei Alpine fahren? Das ist so ein bisschen das andere. Oder ich denke einfach, halt, wie jetzt gerade im Fall von Bottas, wenn du dort reinkommst und einfach nicht lieferst, dann ist deine Formel 1-Karriere komplett begraben. Also weißt, ich glaube, da musst du dir schon hure schlau überlegen, ob du wirklich diesen Move machen willst, um bei Alpine fahren. Der Bottas hat dann lustigerweise noch auf Instagram ein Video hochgeladen, wo er mit dem Paul Kripke heisst, glaube ich. Das ist so einer, der immer Filme, Fotos macht und so. Der ist aber Mercedes und eben macht viel mit dem Bottas zusammen. Er war unter anderem der Fotograf, der seine Jahrspieler aufgenommen hat für den Kalender. Und er war mit ihm zusammen irgendwo in Amerika, glaube ich, hatte ich gemeint. Ich glaube, es war ja gerade nach Kanada. Mhm. Und dann haben sie ein Video aufgenommen, wo so eine Cadillac SUV dort steht. Und dann ist der Bottas so dort gestanden. Und dann so, oh, that's a nice car. Dann so, it's a Cadillac. Und dann so, macht er so die Tür auf. Und dann so, oh, it has 2 seats. And they're both empty. ja, genau. Hey, es ist so geil. Weißt du, das ist so genau der Humor wieder, den ich einfach feiere beim Bottas. Scheint es jetzt aber nachher von Cadillac noch irgendwie, also ich weiß nicht, ob es, also wahrscheinlich ist es so auf das Video bezogen worden, aber Cadillac hat dann, es hat irgendwo dann nachher so eine News gegeben. Das scheint es eben, dass Cadillac sich noch ein bisschen zurückhalten, was Fahrerankündigungen anbelangt oder welche Fahrer das für sie fahren. Das nächste, das machen es wahrscheinlich erst so gegen Mitte, Ende Jahr so, oder Herbst rein, denke ich mal, oder hat es nachher auch geheissen. Aber Bottas, muss ich ganz ehrlich sagen, wäre natürlich schon ja, so eine Karte, die man wirklich noch anschauen kann. Aber ich denke schon, in Pole Position wird schon der Perez stehen. Weil du hörst nichts von dem. Ich denke, das wird schon ein Deal sein, der lange unterschrieben worden ist, dass der Perez kommt wieder. Weil er bringt da dicke Sponsoren mit und das ist auch das, was Cadillac brauchen kann. Ob dann nachher der Bottas neben ihm wird fahren oder vielleicht eher so ein bisschen Rookie-mäßig etwas, sei dahingestellt. Aber was glaubst du? Wer siehst du bei Cadillac? Haben wir schon ein paar Mal angesprochen, aber es ist halt wirklich immer so ein bisschen eine spannende Entwicklung, weil ich glaube, Bottas haben wir jetzt weniger so ein bisschen im Fokus gehabt. Ja, also ich würde sagen, spannend wäre Spanisch. Spanisch sprechend haben wir einen Mexican Minister of Defense, so, Entschuldigung. Klar, Perez, weil Perez bringt auch viel Erfahrung. Wir haben dank Liam Lawson und Yuki Tsunoda gesehen, dass
das Auto wirklich mehr oder weniger ein Fehler war bei Red Bull und nicht zwingend der Perez. Also kann man darauf vertrauen, dass er bei Cadillac immer noch gut würde performen. Die Frage ist, ob er das noch will, jetzt, wenn er mal ein Jahr so ein bisschen mit seiner Familie hat können chillen. Ja, aber er wird natürlich sehr, sehr viel Geld auch mitbringen und das ist etwas, wo Cadillac so zum Start sicher würde helfen. Und dann, wenn man das aussen vor lässt, ich fände eine der besten Kombis, die Cadillac könnte haben, damit sie möglichst, ich sage, finanziell gut dastehen, plus Talent und Erfahrung haben, wäre der Alex Palou. Alex Palou dieses Jahr in der IndyCar Series wieder mal extrem gut performt. Ich glaube, ich erzähle keinen Scheiß, wenn ich sage, der ist dreifacher IndyCar-Meister, steuert jetzt gegen die 4. Championship zu, gewinnt einfach ein Rennen nach dem anderen, hat dieses Jahr auch Dings gewonnen, Indy 500. Also wenn sie einfach pures Talent noch dazu wollen, dann wäre der Alex Palou super. Plus Alex Palou halt auch ein Fahrer, der in Amerika sehr beliebt ist. Ist aber selber kein Amerikaner, er ist Spanier. Wegen dem habe ich gesagt, spannend wäre Spanisch. Das fände ich so ein bisschen das Traum-Line-Up. Und wenn es nicht der Perez wäre, dann muss ich schon sagen, ist halt der Bottas die beste Wahl, ohne Diskussion. Weil auch er bringt eigentlich sehr viel Media-Attention mit, was interessant ist, einfach von den Finanzen her, vom Marketing her, und bringt Talent mit, er bringt Erfahrung mit aus einem World Championship Winning Team. Ja, also das sind so die 3 Fahrer, die ich absolut an der Front sehe für das jetzt. Genau. Ja, sehe ich auch so. Also Perez sehe ich eigentlich schon ziemlich fix, muss ich ehrlich sagen. Gut, jetzt eben mit dem... Ja, ich weiß nicht. Also ich würde jetzt eher so ein bisschen denken, dass Cadillac wahrscheinlich jemand auch nochmal nimmt, der in der Formel 1 gefahren ist, weil sie halt mehr so ein bisschen auf die Erfahrung setzen. Also Bottas wäre plausibel, aber man könnte ja auch immer zum Beispiel, dass der Zhou Guanyu zum Beispiel auch noch gute Karten habe. Weil sein Manager wird der neue Teamchef sein, stimmt das? Das weiß ich nicht, aber ich weiß einfach nur, dass Zhou Guanyu natürlich auch den chinesischen Markt wieder mitbringt. Und auch die chinesischen Sponsoren, die halt auch viel Geld liegen. Weil man muss halt einfach, glaube ich, auch das ein bisschen anschauen, dass halt Cadillac am Anfang einfach auch Geld braucht, dass sie sich über Wasser halten können. Also die werden jetzt schon nicht gerade kommen, werden keine Rappen mehr übrig haben, wenn sie dort stark gehen. Die werden schon auch ein bisschen auf etwas noch haben. Aber es ist natürlich besser, wenn du Sponsoren hast, die viel Geld liegen. Und ich glaube schon, dass von China her viel Geld könnte kommen. Wenn es jetzt rein nur ums Talent geht, wenn es heisst, ja, sie sollen jemanden nehmen, der ein bisschen Talent hat, dann, sorry, muss ihn wieder bringen, Mick. Ich denke, der würde jetzt auch noch drin passen, weil Mick Schumacher ist eben auch noch in Österreich gewesen, im Paddock, und ist auch unter anderem eben bei Alpine gewesen und hat noch Gespräche gehabt mit seinem Manager und so. Da gibt es eben auch ein bisschen so, ja, Rumors eigentlich, dass er eventuell eben vielleicht bei Alpine wieder zurückkommt oder wieder eine Chance bekommt, oder ob er vielleicht dann nachher auch eben vielleicht bei Cadillac noch Möglichkeiten hat zum Mitfahren, wissen wir alles nicht. Aber ich denke eben, Perez ziemlich fix, der Zweitfahrer wird ziemlich offen sein. Also ich kann mir gut vorstellen, dass wahrscheinlich eher so ein bisschen Zhou Guanyu wird wieder zurückkommen, eben rein nur wegen dem Cash, so blöd wie es tut. Aber der Zhou hat ja an und für sich bei Alfa Romeo am Anfang ja auch keinen schlechten Job gemacht. Das Auto ist halt einfach wirklich dann über die Jahre einfach immer schlechter geworden, und dementsprechend ja, ist natürlich halt ja, ein bisschen blöd gewesen. Aber wir gehen jetzt mal noch weiter. Wir haben nämlich jetzt schon ein paar Mal Österreich angesprochen. Jetzt kommen wir auch auf Österreich. Und wir haben viel lustige Sachen erlebt wieder dort. Sprich, am Anfang hat es schon mal angefangen mit dem Carlos Sainz am Stab, wo das Auto nicht zum Bewegen gebracht hat. Und nachher ist er Formation Lab nachgefahren. Und dann hat er so gesagt, also irgendwie hat das Gefühl, das Auto bremst die ganze Zeit. Und dann ist er in die Box hineingefahren und dann ist er dort beim Pit-Exit anhalten, weil ja, seine anderen Teammates oder nicht Teammates, seine Mitkonkurrenten sind ja eigentlich schon rumgefahren. Dann muss er in die Box hineinfahren, dafür nicht mehr von seinem Stabfeld losfahren. Und dann hat der Karren plötzlich angefangen zu brennen, weil seine Bremsen nämlich die ganze Zeit gebremst haben oder beziehungsweise ja, einfach auf die Scheibe aufgedrückt haben. Und dann ist das Ganze sehr, sehr heiß geworden. Und geil, wie das in der Telemetrie anscheinend niemand gesehen hat, wo er so
Ja, ich glaube, mein Auto bremst die ganze Zeit. So, ja, wir schauen es dann an, wenn du reinfährst. So. Ja, wirklich. Wahrscheinlich gerade noch System am Booten oder so, weißt, keine Ahnung, aber es war wirklich recht krass gewesen. Also der Karren hat schon hinten gebrannt. Lustigerweise der erste Bau, wo im Sainz die Karre gebrannt hat in Österreich. Das letzte Mal war er dort mit dem Ferrari, wo der Motor explodiert hat. Der hat ganz Bodywork hinten hat ja schnell kurz rausgedrückt. Das war auch eine recht krasse Aufnahme gewesen. Das ist heftig, ja. Aber ja, es war ein sehr, sehr gutes Rennen gewesen, würde ich mal behaupten. Ich grätsche schnell rein zu dieser Science-Sache. Ich habe es ehrlich gesagt ein bisschen krass gefunden, dass man nicht so groß darüber geredet hat, aber ich habe so ein bisschen das Gefühl gehabt, dass es relativ sketchy gehandhabt worden ist. Ich habe das riskant gefunden. Du hast die brennenden Bremsen. Wir haben beim Verstappen zum Beispiel schon mal gesehen, was passieren kann, wenn die Bremsen brennen. Nämlich die Reifen können relativ schnell mal explodieren. Und die sind dort einfach mit den Fans nebenzu gestanden, direkt neben den Reifen. Und ich habe nur darauf gewartet, dass einer von denen explodiert. Und auch der Sainz, wie er relativ lange hat müssen im Auto bleiben, obwohl der Rauchführer ins Cockpit kommt. Ich muss sagen, ich habe das so ein bisschen speziell gefunden, wie das gehandhabt worden ist. Und ich habe so sehr, sehr speziell gefunden, wie Williams weder zum Sainz im Out noch, klar, das kommt später, aber ich greife jetzt vor, zum Albon im Out eigentlich grosse Statements rausgehauen haben und gesagt haben, was es war. Weil, also ich vermute jetzt einmal, dass beim Albon auch irgendein Problem mit der Bremse wird gewesen sein. Sonst hätten sie dann nicht so abrupt einfach aus dem Rennen rausgenommen. Aber ja, das sind noch meine Side Notes, die ich zu dem Incident habe. Ich habe das ehrlich gesagt nicht so gut gefunden, wie das gehandhabt worden ist. So. Ja, es ist schon gefährlich, das ist so. Also ich meine auch, wo sie dann endlich mal mit den Feuerlöschern gekommen sind oder mal reingeschossen haben, ist auch schon relativ lang gegangen. Sie sind jetzt erst mit diesen Föhns gekommen und jetzt mal richtig qualmig schnell, weil halt nochmal ein bisschen mehr Sauerstoff zum Feuer hergekommen ist. Dann nachher brennt die Scheiße gerade nochmal eine Schmäh dann. Ist nicht so schlau gewesen, definitiv. Also da haben sie nicht so viel überlegt. Und ist ja wirklich gefährlich gewesen. Und dann haben sie ihn aber dann auch aus dem Rennen rausgenommen. Und beim Albon, also du hast vorgegriffen, ich greife jetzt auch vor, wegen dem Albon. Weiss man überhaupt, wieso er rausgekommen ist? Auch wegen dem gleichen etwa, oder? Eben nicht. Also Williams hat, soweit ich weiß, ich habe immer noch nicht Neues gelesen, zu keinem Zeitpunkt ein Statement dazu rausgehauen. Und ich habe mich hauptsächlich bei der Race informiert. Dort hole ich eigentlich das meiste von meinen Informationen zwischendurch. Und die haben auch nichts gesagt, weder in einem Podcast noch auf ihrem Forum. Also, okay. Ja. Spannend. Gut, also wenn es irgendjemand von euch weiss, schreibt es gerne in die Kommentarfunktion rein beim Podcast, den ihr gerade hört. Oder unseren Podcast gerade hört. Weil, also ich habe es jetzt auch nicht auf dem Schirm, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber schreibt es gerne rein, falls ihr es gerade wisst. Weil würde mich noch wundern. Würde mich wirklich noch wundern. Gut, ja, wir kommen noch zum Start. Der Start war natürlich sehr actionreich gewesen, und es hat mal einer daran glauben, der eigentlich selten daran muss glauben, wenn es um Startcrashes geht. Und zwar der Max hat einen Hit bekommen vom Kimi Antonelli und ja, ist natürlich jetzt so, also ich muss sagen, als ich den Unfall gesehen habe, das hat mich ganz klar so an so F1 Online-Lobbys erinnert. So in dem Stil. Oder es ist einfach so, egal welches Racing-Game, das sind einfach so, gerade so die Kurve 3 in Spielberg, das ist so eine richtige Kurve, wo eigentlich eben reinbremst ist und dann nachher crasht in einen rein. Der Kimi hat einfach vergessen, die Bremsbalance vorzunehmen. Am Anfang ist sie eben ein bisschen hinten, dass du nicht einen Lockup vorne hast, und er hat sie eben noch hinten gehabt, hat sie vergessen hinten zu stellen. Hat dann nachher noch so rausscheren, weil sonst noch jemand fast reingefahren wäre. Er ist dann voll in die Eisen gegangen, hinten hat es dann nachher blockiert, er hat es vorher blockiert und dann ist er in Verstappen rein. Und ja, na gut, er ist ja auch noch im Hadjar ausgewichen, er hat das so ein bisschen als Ausrede genommen, hat gesagt, ja, ich kann nicht erwarten, dass der Hadjar so früh bremst. Und dann habe ich mir einfach so gedacht, so, Kollege, aber wie du schon vorher angedeutet hast, so Online-Lobbys, wenn du weißt, du startest weit hinten, dann bremst lieber ein bisschen weiter hinten oder weich schon mal ein bisschen vorher heraus, oder? Also, finde ich eine schwache Ausrede. Aber nichtsdestotrotz, es ist seine erste Season. Es ist ein schwieriger Turn dort oben. Das kann passieren. Ja. Und da hat es eben den Klapp gegeben. Der Max hat natürlich standardmäßig einmal am Funk geflucht gehabt. Hat aber dann wahrscheinlich eben gesehen, ja, dass der
der Dings das war, der Antonelli und zum Glück nicht der Russell. Ich glaube, Russell wäre ausgestiegen und hat ihm gerade auf die Schnur gehauen. Aber ich glaube, weil er gesehen hat, okay, ist der Antonelli, easy, ist ein Rookie, er war ihm ja auch gar nicht böse gewesen. Also ich glaube, Antonelli hat sich ja gerade zweimal entschuldigt, er ist ja gerade auf der Strecke hat er sich entschuldigt und dann nachher später ist er nochmal zu der Red Bull Hospitality gegangen, ist sich dort auch nochmal entschuldigt, also von dem her wirklich sehr fair vom Kimi. Und der Max hat ja scheinbar dann nachher das Rennen nicht mehr verfolgt, sondern hat dann nachher 24 Stunden Rennen Nürburgring verfolgt. Hey, der Typ, ey, der ist so einer zu viel, Mann. Einfach so, ja, ich habe das Rennen nicht verfolgt, ich habe 24 Stunden Rennen geschaut. Das zeigt einfach, wie fest er sich noch für die Formel 1 interessiert. Also, scheint wollte ja schon in der Formel 1 bleiben, so, wenn wir noch über seine Zukunft gerade reden, aber ja, also das Interesse ist ganz klar auch für andere Rennkategorien und vor allem eben gerade so GT3-Klasse ist er sehr interessiert. Ja, was halt einfach, ich sage jetzt mal, mit der momentanen Lage auch verständlich ist. Also, ich glaube, ich greife doch ein bisschen vor, weil das eigentlich erst nach Österreich ein Thema oder ein grösseres Thema geworden ist, aber man hat während Österreich auch jetzt schon bevor der Crash passiert ist, hat so ein bisschen gemerkt, ey, auch der Max ist nicht mehr ganz so happy, in welche Richtung dass der Red Bull sich entwickelt und hat auch nicht mehr so das Gespür für das Auto, wie es früher war. Und dementsprechend hat es natürlich wieder neue Gerüchte gegeben, aber das ist etwas, was wir nachher dann noch ganz besprechen. Aber ich sage grundsätzlich, ist das eine erwachsene Art vom Max, wie man sie eigentlich selten erwartet. Klar, viele sagen, du vor ja, beim Russell wäre er wahrscheinlich komplett ausgerastet. Ja, im ersten Moment wahrscheinlich schon. Aber ich finde eben auch, wie das der Crash passiert ist irgendwo verständlich so. Klar ist es ungeil für den, der es gespinnt hat. Aber was will der Antonelli noch mehr machen? Okay, er hat mit der Bremsbalance das Zeug richtig einstellen und dann wäre das vielleicht nicht passiert. Und er hätte auch ein bisschen besser dürfen oder ein bisschen früher dürfen abbremsen. Aber es ist generell schwierig und du bist einfach so ein bisschen machtlos und irgendjemand verwirrt es halt. Und das hat der Max halt so ein bisschen verstanden. So. Er hat einfach wahrscheinlich auch so ein bisschen selber an sich enttäuscht gesehen, dass er P6 oder so gestartet ist. Er ist relativ in der Mitte hinten, ja. Oder sogar, ja. Und das also, ist halt das, also weiter hinten, weißt du, abgesehen von der Spitze meine ich so, er ist schon weiter hinten gestartet. Genau. Ja, so meine ich. Also ich glaube schon P6 oder so ist schon richtig gewesen, ja. Genau, es ist immer noch in der Top 8 auf jeden Fall, wo er gestartet ist, aber halt, wenn du nicht mehr zuvorderst fährst, sondern in der Mitte, dann musst du halt damit rechnen, dass so Sachen passieren. Und ich glaube, das ist auch einer von diesen Gründen, wieso dass er nicht ganz so hässlich war. Wenn er jetzt der Erste gewesen wäre und der Dritte oder Viertplatzierte räumt ihn so ab, dann wäre es wahrscheinlich schon ein bisschen schlimmer gewesen. Aber ja, so ist er halt selber auch ein bisschen mitverantwortlich, weil er halt mit im Getümmel ist. Aber das ist einfach die Realität, wo sich Red Bull momentan befindet. Gell? Also die haben definitiv maximal das viertschnellste Auto und das ist das Resultat davon, das dabei rauskommt. Ja gut, also eben allgemein halt, ich meine, der Max, ich glaube einerseits mal, er ist von seiner Persönlichkeit hat er sich hure verändert. Also gerade in den letzten 2 Jahren würde ich sagen, also vor allem 24 hat es angefangen oder auch Ende 23 schon, er hat sich hure geändert. Also du hast jetzt schon gemerkt inzwischen so, okay, er hat jetzt eigentlich so das ein bisschen erreicht, was er in der Formel 1 wollte erreichen. Und er ist schon viel gelassener, außer es geht um den Russell oder um den Norris. Ich glaube, der ist so ein bisschen anti-britisch, ich weiß nicht. Also dort hat er ein bisschen so ein bisschen Problem noch, aber sonst mir doch schon auch, er ist mega gelassener geworden, auch seine Interviews und so. Er nimmt eigentlich alles recht auf die leichte Schulter und so. Und, also ich muss sagen, ich finde den Verstappen viel angenehmer. Ich muss auch wirklich sagen, mir ist inzwischen mega sympathisch geworden, der Max. Ich finde es richtig, auch jetzt richtig vorgegriffen. Gestern, als er in England Pole Position geholt hat, ich habe mich richtig gefreut für den Max, weil ich es richtig geil gefunden, er fährt mit so einer scheiß Badwanne so weit führen. Ja, das ist einfach wirklich, momentan ist er ist immer noch einer der besten Fahrer, ganz klar am Grid. Und für mich ist auch einer inzwischen, der wirklich mega sympathisch geworden ist. Und ja, eben bezüglich dem Auto muss man schon auch ganz klar sagen, die Entwicklung am Auto geht komplett in eine falsche Richtung. Und ich weiss nicht, wie lange halt das einerseits mal der Max noch mitmachen will. Der Yuki, der ist schon
weg. Also der wird nächstes Jahr nicht mehr Red Bull Racing fahren. Ich würde extrem staunen, wenn das stand kommen, aber ich gehe nicht davon aus, dass der nächstes Jahr noch dort fährt. Ich kann mir gut vorstellen, dass das nächste Jahr wahrscheinlich, also wir müssen jetzt so weit vorgreifen. Es gibt ja die Gerüchte, Max könnte zu Mercedes gehen, beziehungsweise der Toto hat immer so ein bisschen die Anspielungen gemacht. Das war schon ein riesen Thema, einerseits am Österreich Grand Prix und auch jetzt am England Grand Prix. Das war eine riesen Anspielung, oder beziehungsweise immer so ein Gerücht, das mega gross wurde. Italienische Medien haben wahrscheinlich schon berichtet, dass da schon ein Deal unterschrieben wurde, sei. Also dass der Max fix ab 2026 bei Mercedes wird fahren. Und ja, weißt, ich frage mich dann einfach, wenn Red Bull jetzt den Max verliert, wer holen sie? Also klar ist schon, sie werden den Hadjar aufnehmen. Weil ich glaube nicht, dass sie mit dem Liam werden weitermachen bei Red Bull Racing. Ich würde staunen, wenn sie ihn wieder aufnehmen. Der Yuki fliegt, also wird sehr wahrscheinlich, also ausser sie sagen wirklich, aber das wäre ein dummer Move, wir behalten den Yuki. Aber der Yuki geht unter dort bei Red Bull, weil das kommt nicht gut für seine Karriere. Das Einzige, was ich mir vorstellen kann, ist schon, dass sie wirklich den Lindblad aufziehen, direkt promoten würden. Eine weitere Karriere zerstören, geil. Ja, aber es ist ja so. Weil der Lindblad tun sie ja richtig pushen. Eben, er hat ja jetzt in England hat er ja jetzt FP1 gemacht. Wo fährt eigentlich der Dings, wo FP1 gefahren ist bei McLaren? Der Dunn, wo fährt der? Bei McLaren ist er dort. Der Dunn. Ja. Der ist. Also Mensch von der Driver Academy her oder von den Teams? McLaren wahrscheinlich, oder wenn er bei McLaren also er ist McLaren Driver Academy, aber sehr, sehr kürzlich. Aber er ist eigentlich die meiste Zeit aber für MP Motorsport gefahren und ich muss ganz ehrlich sagen, in ein unauffälliger Charakter. In einer, wo aber so P6, 7, 8, 9 umeinander fährt. Also es war sehr erstaunlich, was der für eine gute Pace hatte, aber hey, manchmal gibt es halt, dass ein Fahrer erst in einem Formel 1 Auto so richtig aufblüht, gell? Also, haben wir beim Colapinto zum Beispiel auch gesehen. Ja, aber das kommt halt dann eben auch wieder darauf an, was für ein Auto das hast, weil eben Colapinto Williams ist eigentlich 100%. Relativ gut gegangen und jetzt bei Alpine läuft es nicht mehr so gut. Darum, das Auto ist schon auch mega ein Formfaktor schlussendlich. Aber ja, das ist halt eben so ein bisschen eine spannende Thematik. Eben, wie würde es bei Red Bull weitergehen? Würde der Max jetzt zu Mercedes gehen? Also ich muss ehrlich sagen, ich sehe die Chance, dass der Max zu Mercedes geht, im Moment eigentlich nur bei 60%. Weil mir fehlt so ein bisschen das gewisse etwas, wo man so richtig die Überzeugung gibt, okay, er tut wechseln. Was ich spannend gefunden habe, ist, vor einem Jahr hat er eigentlich, oder vor 2 Jahren hat er eigentlich immer gesagt, so, hey, ja, eben, er bleibt bei Red Bull. Er hat ja einen Vertrag bis 2028 und alles. Also er hat eigentlich immer begründet oder immer gesagt, also, ich bleibe bei Red Bull. Und jetzt sagt er immer, ja, er hat noch einen Vertrag oder er hat einen Vertrag. Und so. Also er sagt nicht, er bleibt. Er sagt einfach nur, er hat einen Vertrag. Aber es gibt ja eben so eine Performance-Klausel. Das heisst, wenn er auf die Sommerpause nur P4 ist, kann er aus dem Vertrag rausgehen. Oder wenn der Helmut Red Bull verlässt, dann kann er auch rausgehen. Ich weiss nicht. Ich bin hure zwiegespalten. Also ehrlich gesagt, ich würde es einen richtig krassen Transfer finden, wenn der Max zu Mercedes geht. Ich würde es hure feiern. Ich würde es richtig, richtig geil finden. Aber ich sehe irgendwie so wirklich die realistischen Chancen relativ gering, muss ich ehrlich sagen. Aber was glaubst du? Wird der Wechsel auf... Also ich denke, das Potenzial, oder ich sage mal so das gute oder das bessere Fundament hast du schon bei Mercedes, glaube ich. Weil kennen sich halt länger mit Motoren aus, machen ja Motoren logischerweise. Red Bull kommt mit Powertrain selber ab 2026. Ja, da ist halt schon, sage ich mal, ein bisschen, wie soll ich sagen? Du hast wie bei Red Bull zu viele Fragezeichen oft, wo bei Mercedes Ausrufezeichen sind. So. Genau. Du weißt, bei Mercedes der Motor läuft. Du weißt, die Teamstruktur ist gut, auch wenn, ich sage, höchst personell weggegangen ist. Bei Red Bull hast du das Fragezeichen mit dem Management. Es wird mit sehr hoher Wahrscheinlichkeit eine komplette Reorganisation geben in den nächsten 1-2 Jahren. Du weißt nicht, wie gut der Motor wird sein. Und keine Ahnung, also es ist wirklich, ich habe das Gefühl, wir erleben gerade zum Neuen den Downfall von Red Bull. Wobei es das mal nicht am Motor liegt, sondern wirklich, oder nicht nur am Motor liegt, sondern wirklich halt einfach wegen dem Team, wie es halt ist. Und keine Ahnung, ich finde, es ist
Irgendwo durch ist es ein 50-50. Andererseits muss ich aber auch sagen, ich frage mich, ist es für Mercedes wirklich die richtige Entscheidung jetzt? Sie haben einen George Russell, wo sie eigentlich eine Zukunft damit geplant haben, wo wirklich genug gut ist, dass du dem die Chance kannst geben für noch ein paar Jahre. Also ich finde, es macht nicht so Sinn, ihn rauszuschmeißen. Aber auch der Antonelli macht eigentlich einen zu guten Job, dass du sagst, komm, ich tue dich jetzt noch einmal für 1-2 Jahre sidelinen oder schicke dich zu einem anderen Team ab. So. Aber offensichtlich ist sich Mercedes die Zukunft mit dem Russell am Überlegen, weil sie beim Russell die Verhandlungen die ganze Zeit am Rausschieben sind. Obwohl er ganz klar Treue und Loyalität gegenüber Mercedes zeigt. Finde ich eigentlich ein bisschen hart gegenüber dem Russell, auch wenn ich kein Fan bin von ihm, auch wenn wir keine Fans sind von ihm. Verdient. Ist es auch gleich so ein bisschen hart gegenüber ihm, weil er macht ja wirklich einen guten Job und ist extrem loyal gegenüber Mercedes. Und ich weiß nicht, ich finde, ich würde sagen, dass bei Mercedes nicht unbedingt die richtige Entscheidung ist die Wahrscheinlichkeit, dass der Max zu Mercedes geht, fast gleich hoch, wie dass ein Oscar mit einem Max einen Swap macht. Weil der Horner macht kein Geheimnis daraus, dass er unbedingt gerne den Oscar würde haben, wenn der Max würde gehen. Und ich frage mich länger wie mehr, desto tiefer wir in die Saison kommen, wie happy der Oscar ist. Weil ich habe schon das Gefühl, es ist nicht offensichtlich, aber der Lando wird oft ein bisschen favorisiert. Das ist so, ja. Obwohl es bis jetzt eigentlich immer so ein bisschen im Rennen verschuldet war. Ich greife jetzt so wieder zurück zum Österreich Grand Prix. Wir haben 20 Runden lang richtig einen geilen Fight gehabt. Bis jetzt in meinen Augen Battle of the Year. Also die ganzen 20 Runden. So viel Angriff und so viel Versuche eigentlich von beiden Seiten. Aber in dem, dass man halt sagt, wir präferieren keinen Fahrer, wir geben beiden die gleiche Chance, längert es, dass ein Oscar halt einmal oversteppt und einen Flatspot hat, wo als Team, wenn du rein nur Teamentscheidung anschaust, eigentlich würdest du sagen, hey, der jetzt den Flatspot hat, sofort rein, dass wir möglichst nicht Zeit verlieren. Das wäre das, was Ferrari zum Beispiel gemacht hat. Aber in dem war jetzt einfach, ja, der Mr. Nein, nicht der Bird. Hugh, ist der Hugh? Nein, der Hugh Bird ist der vom Perez gewesen. Wie heisst der? Der Jarve, der Race Engineer vom Lando. Boah, keine Ahnung. Ich glaube die kann ich mir nicht merken. ich glaube, es ist der Jarve. Wo er halt instant einfach sagt, ey, wir können jetzt eine Advantage holen, weil wenn wir jetzt reingehen, dann kann der Piastri nicht pitten. Und dann haben sie im Piastri seinen Stint müssen extenden, oder? Und das ist okay, klar, das sind Race Engineers, die die Freiheit haben, sich einen Vorteil zu erschaffen. Aber trotzdem merkt man immer wieder so ein bisschen, dass der Oscar ein bisschen benachteiligt wird. Weil man halt vielleicht auch einfach so nicht erwartet, dass einer, der in der 3. Saison ist, so gut fährt, wie er das macht. Oder? Also, ich glaube, es könnte gegen Ende Jahr wirklich so weit sein, dass der Piastri sich mit McLaren ein bisschen verstreitet. Und wenn das effektiv der Fall ist, dann finde ich, ist sogar ein Max Verstappen Oscar Piastri Switch more likely, als dass George Russell oder Antonelli müsste von Mercedes weggehen, für Platz machen, um den Verstappen reinzulassen. Aber ja, ein riesen Exkurs gsi. Das ist so ein bisschen meine Meinung gegenüber dem Thema Max zu Merz. Okay. Ja, es ist spannend. Also, ich muss ehrlich sagen, ich sehe die Chance bei 60% für Mercedes. Ich glaube, es ist einfach rein von der Basis her, oder wo er aufbauen kann, der Max, ist wahrscheinlich Mercedes schon die bessere Wahl als, sicher mal, als Red Bull. Und eben, der Christian Horner hat gesagt, das kommt mir wirklich gerade in den Sinn, wo du jetzt das erzählt hast, hat er gesagt, eben, ja, wenn der Max würde gehen, was wäre für eine Alternative? Hat er gesagt, kannst du jetzt eben ja den Piastri. Aber ich glaube, der Piastri würde nicht zu Red Bull wechseln. Potenzial ja, hat. Also, ich glaube, er hat mehr Potenzial bei McLaren Plus. Du musst immer noch so sehen, der Piastri fährt jetzt seine dritte Formel 1 Season. Zweite? 23, 24, 25, dritte Formel 1 Season. Und er hat ja jetzt eigentlich schon gleich viel oder mehr Wins. Nein, gleich viel hat er jetzt, glaube ich, wie der Lando oder einer weniger, irgendwie so. Und er ist ja wirklich auf Augenhöhe. Und ich glaube, das nächste Jahr, also wenn jetzt dieses Jahr der Piastri es nicht wird schaffen, Championship gewinnen mit McLaren. Gut, nächstes Jahr sind halt wieder neue Autos alles drum und dran, aber ich denke, der Piastri wird das nächste Jahr stärker sein als der Norris. Weil der hat einfach so viel
Talent noch in sich inne, wo er kann frei holen oder abgeben und so viel Leistung. Und ich meine auch, wie er jetzt heute gefahren ist, also ich muss jetzt wieder gerade vorgreifen auf oder nein, eigentlich kann man auch gerade von Österreich reden. Österreich, dort, wo er den Flatspot geholt hat, wo er so in der Bremse fast im Norris reingefahren ist, das sind so Sachen, wo du halt eben noch merkst, okay, dort ist er halt noch jünger, dort hat er noch ein bisschen die Erfahrung noch nicht. Statt einfach hinten nachfahren. Ja, Norris macht ja so dumme Fehler die ganze Zeit. Also. Ja, aber der Norris ist der Norris. Weißt du, da muss man auch wieder so ein bisschen differenzieren, Ja, glaube ich. Also, es tut jetzt erwartet assi. vom Piastri mehr als vom Norris, zu 100%. Meinst du, erwartet man vom Piastri mehr als vom Norris? Ich glaube, ihr eben umgekehrt vom Norris. Also, ich erwarte vom Norris wesentlich mehr, weil er viel mehr Erfahrung hat in der Formel 1 als der Piastri. Also, wenn jetzt dem Piastri so etwas passiert, sage ich ihr jetzt einmal so, okay, ja, kommt der Piastri, er ist ja noch nicht so lange in der Formel 1. Ja. Wenn man die Erfahrung anschaut, ja, erwartet man vom Norris mehr als vom Piastri. Wenn man aber rein Fahrtalent anschaut, finde ich, erwartet man vom Piastri mehr, weil Piastri hat einen unglaublich kranken Aufstieg in die Formel 1, was der Norris nicht hatte. Norris ist nicht schlecht gefahren, aber der hat, glaube ich, eine einzige Junior Championship gewonnen. Während der Piastri er ist auch wegen dem Geld in die Formel 1 gekommen, muss man einfach auch so sagen. Ja, unter anderem wegen Geld, ja. Das ist ganz klar so. Und von dem her, also ich persönlich habe eine höhere Erwartungshaltung an den Piastri und ich muss auch sagen, ich sehe im Piastri mehr als im Norris. Also einfach die Moves, die er macht. Er ist so wie ein Honey Badger 2.0, so ein Honey Badger Iceman-Mix. So. Ja, voll. Ja. Ich glaube, das trifft so am besten. Und von dem her, nein, also meine Erwartung an den Piastri ist höher. Und wegen dem glaube ich eben auch, weil er vielleicht irgendwann das Gefühl bekommt, dass er benachteiligt wird und die Erwartungshaltung von McLaren nicht so hoch ist an ihn, weil sie nicht so fest an ihn glauben, dass er sich dann noch eher verstreitet. Aber weißt, ich sage, für 2026 finde ich, ist es nicht wirklich super likely, dass ein Change passiert bei diesen Teams. Ich glaube eher, dass der Max ein Jahr schaut, was ist bei Red Bull los, wie sieht McLaren aus, wie sieht Mercedes aus, wie sieht Ferrari aus und sich dann entscheidet. Weil, sind wir ehrlich, auch ein Leclerc wird immer wie frustrierter mit Ferrari. Auch Ferrari fängt sich langsam auf Gedanken machen, ist der Vasseur die richtige Entscheidung? Und auch ein Hamilton wird sich früher oder später überlegen, lass uns doch nicht einfach sein, ich kann es nicht mehr, oder? Ich glaube, aber 27 Max rebeln. Stell dir vor, der Max würde zu Ferrari gehen oder so. Boah, das wäre crazy. Durch den Hamilton ablösen. Shit. Ja. Wegen dem, ich sage, 26 werden wir nicht viel sehen. Und ja, 27 wird es richtig rebeln, weil dann wissen alle, wo sie stehen. Und der Verstappen will nur noch fahren zum Gewinnen. Der fährt für nichts mehr anderes. Er geht Le Mans machen und sein Verstappen Racing Team leiten und weiß auch nicht was machen, oder? Ja, oder für das Team fahren, ja. Oder für das Team fahren. Ja, es wird schon wirklich krass werden. Also mal schauen, ob etwas Grosses passiert dieses Jahr für nächstes Jahr oder ob dann nachher erst wirklich für 27. Also für 27 wird es sicher grosse Driver-Changes geben. Das ist ja so. Aber ich denke halt einfach auch, dass Mercedes beim Russell nicht einen Einjahresvertrag wieder anbieten, sondern wirklich auch wieder einen Zweijahresvertrag. Also dann wäre es halt einfach ein bisschen scheiße. Dass der Russell nichts anderes annimmt. Ja, das glaube ich eben auch. Darum, ich denke, dass das für Mercedes ein kleines Problem ist und darum denke ich auch, zieht es das eben so raus. Also ich finde es einfach lustig, wie auch der Toto. Eben, der Toto selber hat ja auch nie gesagt, also, ja, wir bleiben beim Russell. Weißt? Er hat immer gesagt, also, ja, wenn ein Verstappen auf dem Markt ist, muss man es natürlich immer in Betracht ziehen. Hat er immer gesagt. Und also die Interviews und so, weißt du, es ist nie so, weißt du, so 100% für den Russell. Weißt? Das finde ich halt einfach auch hure spannend. Er lässt sich immer die ganze Tür offen, dass er, weißt, wieder zurückrufen und sagen, so, ja, ich habe so nie gesagt, dass wir den Max nicht nehmen würden. Und ich glaube, das macht er hauptsächlich, dass der Max halt auch weiss, ey, bitte. Wenn du willst, kannst du kommen, ja, also in dem Stil. Ja, genau. Aber es gibt ja hure geile Theorien, so mäßig so, ja, der Max gibt ja nur die Interviews so, um im Russell seinen Wert abzudrücken. Danach gibt es auch noch so die Theorie von wegen so, dass der Toto das macht, um eben den Max reinzuholen. Der Russell sagt dieses und jenes, zum sich wieder besser darstellen, das macht er ja auch. Er sagt ja auch die ganze Zeit, er fährt jetzt momentan, was hat er gesagt, er fährt
momentan am besten in seiner ganzen Karriere. Irgendwie so etwas hat er mal gesagt. Was man auch muss lassen, macht er ja wirklich gut. Und der Max, irgendwie hat es auch noch so geheißen, dass der Max was hat es geheißen? Zum Red Bull unter Druck setzen. Dass er eben so eigentlich mit dem droht, zum Red Bull unter Druck setzen, dass sie mehr entwickeln oder besser entwickeln. Aber ich glaube, das weiss auch Red Bull selber, dass sie Scheiße entwickelt haben und dass sie unter Druck stehen. Darum, also, sind geile Spekulationen, aber ich glaube, das viel ist da nicht dran. Ja, ich finde aber, was sehr, sehr likely ist, dass der Max Verstappen er ist nicht dumm, er versteht psychologische Kriegsführung. Und wenn er natürlich kann im Russell Druck machen, dass sein Sitz nicht sicher ist, dann hat der Russell das Gefühl, er fährt nicht nur darum, so viele Punkte zu holen, wie er nur kann, sondern er fährt darum, seinen Sitz zu behalten. Ja, und er hat halt im Rennen mehr Druck. Genau, hat mehr Druck. Das forst vielleicht auch andere Fehler raus. Ich meine, who knows, vielleicht macht der Verstappen mit dem Ganzen nur mit, um den Russell unter Druck zu setzen und hat selber null Interesse überhaupt zum Mercedes zu gehen, weil das für ihn halt so ein bisschen Erzrivalen sind. Das wäre eigentlich auch funny, wenn er das nur macht, damit der Russell schlechter performt, aber ja, wer weiß, ist eben vielleicht möglich, vielleicht auch nicht, wer weiß, aber es ist wirklich... Werden wir nie wissen. Nein, werden wir nie wissen, aber es ist wirklich crazy, wie das so im Moment zu und her geht und es wäre richtig krasse News, wenn der Max wechseln würde. Ich würde es irgendwie fühlen, mal schauen, wie sich das dort noch entwickelt. Aber wir kommen nochmal zurück zum Österreich Grand Prix, also zum Rennen in der Steiermark. Und zwar, es gibt noch einen Punkt, den wir ansprechen müssen, oder 2 Punkte besser gesagt. Und zwar, der Liam hat mal P6 geholt, ist ja sein bestes Karriereergebnis in der Formel 1 bis jetzt gewesen, glaube ich. Meint ich? Ja. Sind wir sicher sogar. Und hat sich mit dem vorne zu Noda katapultiert, mit 12 Punkten. Genau. Und der Alonso ist P7 geworden, weil beide mit einer One-Stop-Strategie gefahren sind. Also sind noch eine Box, Reifen gewechselt und sind dort durchgefahren. Und Sauber hat noch Double Points geholt, die sind 8. und 9. geworden, meinte ich. Da muss man aber sagen, dass eigentlich bei Sauber noch mehr drinnen gelegen wäre, wenn sie auf einen One-Stopper gegangen wäre. Und der Bortoleto hat ja am Schluss noch mega gefeitet mit dem Alonso. Aber dort hast du halt wirklich gesehen, dass Alonso, wenn er will und wenn er kann, dann kann er fahren. Und da siehst du halt auch, wie viel Erfahrung der Typ hat eigentlich. Also der hat wirklich sehr gut gegen den Bortoleto gefahren. Aber trotzdem schön, dass der Bortoleto seine ersten Punkte geholt hat und Hülkenberg hat ja auch gute Punkte wieder geholt. Man muss allgemein sagen, seit Spanien ist ja Sauber wirklich sehr, sehr strong unterwegs, was uns natürlich als Schweizer sehr, sehr freut, wenn da natürlich unser Team aus Hinwil da so gut performt im Moment und ja, kann man fast schon sagen, regelmäßige Punkte reinfährt. Das freut uns natürlich sehr. Und es muss jetzt einfach bei den Qualifying so ein bisschen besser werden, dass sie halt schon mal ein bisschen besser in der Startaufstellung stehen und ich meine Racing Pace oder Race Pace oder Racecraft haben sie ja in dem Sinn, dass das halt wirklich ein bisschen vorgeht dort dann. Ne? Ja, aber ich glaube, schlussendlich ist das etwas, was wir beide, oder ich sage viele andere, halt auch nicht erwartet haben, auch, dass Sauber wieder so weit vorne hat mitfahrt, wie sie jetzt fahren. Ich glaube, die meisten haben damit gerechnet, dass sie diese Saison einfach ein bisschen, raus. Wobei man halt schon auch muss sagen, jetzt noch ein Jahr schlecht performen, würde vielleicht bei Audi dann wirklich ein paar Fragezeichen aufwerfen, sodass man vielleicht dann nachher nur noch für Sponsoring geht, wobei es jetzt halt auch schon zu vorgeschritten wäre, um das noch abbrechen. Aber gleich, schön, dass sie sich zusammenreißen und man sieht halt in meinen Augen auch, dass die Teamkombination, ja, kann man sagen, eine der besten ist. Das klingt jetzt ein bisschen komisch, weil die fahren ja so weit hinten, aber der Hulk hat extrem viel Erfahrung und der Gabriel hat einfach extrem viel Speed. Und das merkt man einfach. Und die Erfahrung, die er im Bortoleto in dem Sinne mitgeben kann, macht der Bortoleto zu einem unglaublich starken Fahrer. Und es passieren halt einfach nur noch hier und da mal ein bisschen Fehler. Aber wenn die nicht passieren, ja, fährt er halt wirklich vorne mit. Oder einmal so weit vorne, wie er kann. Und ich glaube, dass das Spanien-Upgrade, das sie gemacht haben, ja, ermöglicht das dementsprechend auch. Und die Resultate sind ersichtlich nicht nur in Kanada, wo sie Punkte geholt haben, nicht nur in Österreich, wo sie Punkte geholt haben, sondern vor allem auch im nächsten Grand Prix, wo wir dann werden besprechen, aber da kommen wir später dazu.
Also ja, schlussendlich einfach extrem schön. Ich bin extrem stolz auf unsere Boys, kann man eigentlich so sagen. Und ich bin es richtig am Genießen, das letzte Jahr, wo sie noch ein Schweizer Team sind, wo sie noch sauber heissen, dass sie jetzt doch wieder ein bisschen performen. Aber ja, ich glaube, das ist ein guter Punkt, zum Österreich in dem Sinn abhocken. Ja, also soweit haben wir eigentlich, denke ich, alles besprochen in Österreich oder von Österreich. Und dann kommen wir jetzt geschaut so der Woche zwischen Österreich und England, weil da sind natürlich auch wieder ein bisschen Sachen, oder sind wieder ein bisschen Sachen passiert. Wir haben es jetzt gerade vorher schon angesprochen, Max, mit Mercedes, da müssen wir nicht mehr drauf weiter eingehen. Aber, wie heisst der? Steve Nielsen, hä? Ist jetzt Nielsen, neu bei Alpine Managing Director. Als Managing Director, okay. Yes. Da musst du aber kurz erklären, was der jetzt seine Aufgabe hat. Weil ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe das gar nicht mitbekommen. Okay, also als Managing Director, das Ding ist, Alpine hat so eine Struktur, wo sie fast immer schon einen Managing Director hatten. Und zwar war das zum Beispiel mal der Marcin gewesen. Und dann haben sie immer noch unterhalb einen Team Principal und dann haben sie noch ihre Technical Directors, die alle so ein bisschen gleichgestellt sind, wie der Team Principal auch. Ähnlich hat das McLaren zum Beispiel auch mit dem Zach Brown. Der nennt sich aber CEO und nicht Managing Director, obwohl er eigentlich sehr viel operationelle Einfluss hat, wobei er sich wie auf einen anderen Geschäftsbereich fokussiert. Oder? Aber der Nielsen ist als Managing Director eigentlich sehr stark für das Operationelle, wie Alpine wird funktionieren, zuständig. Und dass er halt nicht Team Principal macht, sondern Managing Director, bekräftigt schlussendlich eigentlich nochmal mehr, dass der Briatore jetzt gleich mal wird der offizielle Jobtitel Team Principal bekommen, wenn das überhaupt möglich ist. Rein legal gesehen, aber es sollte eigentlich gehen, wäre schon befreit worden von dem Crashgate-Zeugs. Ja, aber lange Rede, kurzer Sinn. Der Nielsen wird einen Schritt höher sein als der Teamchef, aber immer noch eins unter CEO von Alpine. Für die ihn nicht kennen, er war zuerst auch in der Formel 1 bei diversen Teams, ich weiß nicht mehr genau welche, hat aber nachher in den letzten paar Jahren Fuß gefasst bei der FIA, bei den Race Directors ist er auch gewesen. Also er hat relativ viel jetzt eigentlich für FIA und für F1 gearbeitet und freue sich jetzt wieder zurück an die Front zu gehen. Nicht unbedingt jemand, wo man sehr viel darüber hört. Auch jemand, wo man nicht sehr viel darüber hört, aber jetzt zurück in den Medien ist, Tim Meyer. Ich greife jetzt wieder ein bisschen vor, aber ich glaube nicht, dass du gross etwas hast zum Dings, oder? Nein, ist gut. Zum Nielsen. Easy. Tim Meyer wird als Präsident für FIA runnen. Finde ich ein bisschen lustig, wenn man so viel Gerüchte hatte, wer vielleicht auch noch im Gespräch ist. Wir haben Madame Wolf gehabt, Susi Wolf anscheinend. Dann hat man von Sebastian Vettel geredet. Dann hat man von Carlos Sainz Senior geredet. Und das sind ja auch alles Leute, die sich überlegt haben, den Schritt zu machen, wo man darüber geredet hat. Ich glaube aber, bei all denen ist es so ein bisschen offensichtlich, wieso dass man nicht weiter darüber geredet hat. Weil alle haben irgendwo so ein bisschen Ties. Oder der Red Bull Tie mit dem Vettel. Oder einfach generell, der Vettel ist zu wenig lang aus der Formel 1 fort, dass er nicht Leute haben, die er bevorzugen will. Susi Wolf, muss ich nicht darüber reden, sie ist der Mann von Toto Wolff, dem gehört 30% von Mercedes, AMG, Petronas Formel 1 Team. Der Sainz, offensichtlich Vater von einem Fahrer, da hast du einfach sehr viel interpersonelle Konflikte, die halt das Ganze erschweren. Und Tim Meyer, der hat eigentlich keine Links mehr zu irgendwelchen Teams und wegen dem ist wahrscheinlich bis jetzt der Einzige, wo man so ein bisschen offiziell gehört, dass er als FIA-Präsident wird runnen. Ich kann mir auch nicht vorstellen, dass er den Kampf nicht wird gewinnen, wenn sich nicht noch andere Leute werden bewerben, weil ich glaube, der Ben Sulayem dann alle so die Schnauze voll. Und ich sage das, obwohl ich absolut keine Ahnung habe, wer der Tim Meyer ist, was er so gemacht hat und was da alles im Kasten hat, ob das ein guter ist oder nicht, aber alles ist besser als der Ben Sulayem. Ja, also der Tim Meyer, der war Chef-Steward gewesen, unter anderem. Und Ben Sulayem hat ihn ja... Perfekt. Ja. Perfekt.
Ja, und der Ben Sulayem hat ihn rausgeschmissen aus der FIA, weil er irgendetwas gemacht hat, was er anscheinend nicht hätte sollen dürfen oder was auch immer. Das ist der. Und darum, das ist jetzt eigentlich so voll der Racheakt vom Team Meyer, dass er jetzt zurückkommt und eigentlich den Ben Sulayem abfetzen. Und es ist eigentlich hure schlau, dass es ist jetzt in Silverstone bekannt geworden ist, weil anscheinend sagen letztes Wochenende sagen noch von der FIA irgendetwas so eine Änderung noch gewesen, wo eigentlich immer mehr und mehr auf den Ben Sulayem zugeschnitten wurde. Also es klingt jetzt zu hart, aber so einfach gesagt ist es so, dass der Ben Sulayem immer Änderungen macht am Reglement von der FIA, also interne Regeln, dass er eigentlich so wie weiterhin so Macht hat über alles. Und jetzt hat er eben das recht schlau gemacht, der Tim Meyer, weil jetzt gibt es eigentlich keine mehr so eine Sitzung oder so eine Änderung, weil das muss immer relativ früh schon angekündigt werden. Und die Wahlen sind, glaube ich, im November, wenn ich es richtig im Kopf habe. Und jetzt ist es so, dass jetzt hat er das bekannt gegeben, der Ben Sulayem kann nichts mehr ändern. Und jetzt ist es eigentlich wirklich so das Head-to-Head. Und das Ding ist einfach so, dass leider da nicht Teams und alles drum und dran können mitbestimmen oder das ist nicht so, wie soll ich sagen, so, da kann jeder im Motorsport seine Stimme abgeben, wer jetzt da wer wählen. Das ist eigentlich so, es gibt so ein wie soll ich das erklären, es gibt in der FA gibt es einfach so einen Haufen Leute, die wahlberechtigt sind. Und die dann nachher entscheiden, wer kommt. Das Problem ist halt einfach, je nachdem, also ich hoffe es jetzt nicht, aber es kann natürlich auch möglich sein, dass die dann irgendwie geschmiert werden, dass sie für den Ben Sulayem stimmen, weil genau, Kohle hat ja sicher auch. Hoffen wir es nicht, weil ich denke, Tim Meyer wäre schon eine bessere Option als der Ben Sulayem. Aber da können wir jetzt natürlich nur spekulieren oder da werden wir in den nächsten paar Monaten ein bisschen erfahren, wie das so ein bisschen wird weitergehen. Aber das ist ein bisschen so erklärt noch ein bisschen, was er gemacht hat. Was er alles genau gemacht hat in der Formel 1 oder allgemein bei der FIA, weiß ich nicht. Oder nicht viel, weil er ist auch schon viel länger dabei. Ja, genau. Ich habe zum Fall gerade ganz kurz darüber geschaut, dass er zum Beispiel auch irgendwie ein Chef war von Champ Car. Champ Car ist so die Series 1 direkt unter IndyCar, also wie Formel 2 von Amerika. Sieht halt für mich einfach aus wie ein typischer Businessman. Ich weiß jetzt nicht. Ja, aber ist immer noch besser als der Entscheidung ist. Ja, aber immer noch besser als der Ben Sulayem, sind wir ehrlich. Ja, weil ich meine, er kommt wenigstens so ein bisschen von einem Luxury und sportlichen Hintergrund, nicht so wie der Sulayem, der einfach nur mal von einem Geldhintergrund kommt und selber mal versucht hat, Rallye fahren, was richtig schlecht gelaufen ist. Also der Formel 1-Wagen nach 10 Metern in die Wand reingesetzt hat und noch gefahren ist. Ja, das ist so peinlich, Alter. Ja. Wenn ihr es nicht könnt, könnt das bitte googeln. Es gibt ein Video von Mohammed Ben Sulayem, wo er übertreibt, zuerst aufs Gas drückt mit dem Formel 1 Auto, mit Renault eben, hat er mal testen und sofort in die Wand setzt noch irgendwie, also ich glaube, das ist nicht einmal eine Runde gefahren oder so. Nein, der ist losgefahren, gerade in die Wand rein. Genau, direkt, also es ist wirklich verdammt peinlich. Ja. Aber mal schauen, was wird. Ich hoffe einfach, dass wir sich nicht dort bestechen. Und sonst, frage ich mich einfach generell schon länger, wie das mit der FIA soll weitergehen, ob sich FIA wirklich noch länger mit der FIA identifizieren oder ob sie sich nicht selber von etwas aufbauen, wobei das halt auch schwierig ist. Du brauchst in meinen Augen schon 2 Körper in dem Sinn. Du kannst nicht alles über einen laufen, weil dann hast du auch wieder viel zu viel Plattform für Korruption irgendwo durch. Ja gut, aber sie müssen ja auch. Sie müssen ja auch, weil die FIA, also weißt, Formel 1 gehört ja eigentlich der FIA. Weißt du, böse gesagt. Also klar, eben die kommerziellen Rechte nicht, die gehören ja eben Liberty Media jetzt, aber die werden sie ja auch wieder einmal zurückbekommen in, ich weiss nicht wie viele Jahre das noch sind. Ich glaube, irgendwie 2036 oder so. Nein, das ist ja... Review. Nein, das ist ja, glaube ich, irgendwie so in... Aha, du meinst einfach den Vertrag von Liberty Media mit der Formel 1, oder? Ich habe gemeint, ja. Nein, ich rede ja allgemein von den kommerziellen Rechten. Die hat ja die FIA verloren, eben, weil da so Betrugsfälle gewesen sein oder weiss ich was alles. Und dann haben sie müssen das, ist ja dann das Gericht 100 Jahre, haben sie müssen jetzt die kommerziellen Rechte abgeben. Und das wird ja erst aber irgendwie so 2090 oder irgendwie so sein, glaube ich, wo sie dann die Rechte wieder zurückbekommen. Das wird noch recht lang gehen. Dann. Ja, das auf jeden Fall. Aber wenn wir schon bei der FIA sind, noch gerade kurz. Der FIA hat eben noch bekannt gegeben, wenn für die Saison 2026 Testfahrten sind. Also der Formel 1-Kalender ist ja schon länger bekannt. Dort hat es aber noch eine kleine Änderung jetzt gegeben, dass Aserbaidschan scheint das Rennen auch schon am Samstag hat.
am 26. September und nicht am Sonntag. Wieso auch immer, wüsste es im Fall nicht gerade auswendig. Jedenfalls ist das spannend. Es gibt 3 Testtage, oder beziehungsweise es gibt 3 Trainingstage. Also, oder wie soll ich das sagen? Also, der Wochen ist falsch Wort, aber es gibt ein Trainingsweek 1, 2 und 3. 1 ist in Spanien, in Barcelona und dann nachher 2 Mal noch in Bahrain. Und ich habe noch gedacht, so, ach geil, Spanien ist wieder mal, Barcelona, willst du ja eine gute Strecke zum Testen, weil dort ist alles drin, schnelle Kurve, langsame Kurve, gerade, rauf, runter, ist ein bisschen alles dabei. Da habe ich mich hineingelesen. Und da habe ich gelesen, dass das unter Ausschluss der Öffentlichkeit stattfindet. Also nicht einmal die Medien dürfen dort sein. Das sind alle Tests oder nur der in Barcelona? Nur der voraussichtlich in Barcelona. Also der startet, der ist am 26. Januar bis am 30. Januar. Also es wird wahrscheinlich Schnee haben dort. Und ich habe das echt krass gefunden, weil das hat es mir noch einmal mehr wieder bestätigt, dass die FIA oder die Formel 1 weiss, fuck, wir haben einen Scheißbau mit der neuen Fahrzeuggeneration. Weil es gibt ja schon länger die Spekulationen, oder weißt Spekulationen, es sind keine Spekulationen, es gibt ja schon lange die Stimmen, oder man weiss ja, die nächstjährige Fahrzeuggeneration wird eine absolute Katastrophe. Die Formel 1 wird die nächsten paar Jahre eine Katastrophe werden, was motortechnisch anbelangt und chassistechnisch anbelangt. Oder beziehungsweise hauptsächlich motortechnisch, weil die Motoren sind ja grob, also es ist ein bisschen genauer gesagt, es ist schon noch ein bisschen mehr Verbrennungsmotor, aber einfach gesagt, es ist 50-50, also 50% Verbrennungsmotor und 50% Elektromotor. Aber dass du beim Verbrennungsmotor, glaube ich, es muss schon 100% E-Fuel sein. Ja, das ist schon. Okay, das kommt noch dazu. Ja, aber das Problem ist ja eben das, die Autos haben die kombinierte Leistung von etwa roundabout so 950 PS, knapp 1000 PS, irgendwie so dort rum, halt, so wie jetzt eigentlich auch. Aber du wirst das auf der gesamten Rennstrecke, also wenn du eine Runde fährst, zum Beispiel im Qualifying, wirst du nur 20 Sekunden abrufen. Auf der ganzen Strecke. Also heißt, du musst das immer einteilen, wenn du das abrufen. Und darum ist ja dann das aktive DRS gekommen, also das ja eigentlich oder nein, das, wie sagen wir das? Also Active Aero. Ja, also es genau, ist Active nicht Aero. nur das DRS, genau. Sondern halt auch Frontflügel und all das Geschmäus, wo sich dann wird können bewegen. Genau, und der Stroll hat sich jetzt eben auf der Silverstone, oder beziehungsweise auf der British GP, hat er sich da ein bisschen geäussert, hat auch nochmal gesagt, er sage Katastrophe jetzt, also da wo kommt, wo er im Simulator gefahren sage Katastrophe. Und Verstappen hat sich erst einmal ein bisschen geäussert und es haben sich schon ein paar schon auf das geäussert. Aber das Problem ist halt eben, das ist ein bisschen Politik, weil du kannst ja nicht, wenn du jetzt bei Mercedes fährst oder sonst irgendwie für ein Team fährt, wo Motor oder sonst was du erstellen, kannst du ja nicht sagen, so, ja, die nächste Generation wird eine Katastrophe werden. Und das Stroll hat es aber gleich gemacht. Und da muss ich ihm schon sagen, so, ja, hast doch mal etwas Gutes gemacht, Stroll. Aber es ist so schlimm, eben, dass du einerseits mal die ganze Leistung, Gesamtleistung nur 20 Sekunden pro Runde kannst abrufen. Also glaubt mir, dass das nächste Formel 1 oder allgemein 27, 28, das wird eine Katastrophe werden. Darum steht immer noch im Raum, dass ab 2028 eventuell eben wieder V10-Motoren in der Retour kommen, die dann halt einfach wieder mehr Leistung können liefern oder halt einfach auch günstiger sind zum Herstellen. Weil scheint es eben geheißen, dass die neuen Motoren viel günstiger sollen werden. Werden es aber anscheinend auch wieder nicht. Also das gesamte Auto wird auch immer noch sauteuer werden. Und dass das ganze Projekt mit neuen Teams reinholen, also hätte schon funktioniert, aber dass es gleich ein bisschen ein Schuss hinten raus geworden ist. Das Ganze. Und dass jetzt eben in Barcelona die ersten Testtage unter Ausschluss von der Öffentlichkeit stattfinden, zeigt es einfach noch einmal mehr, dass sie halt wirklich nicht wetten, dass dass man irgendwie frühzeitig sieht, so, oh Scheiße, das Zeug geht ja gar nicht. Also klar, man muss sagen, die nächsten Testtage, also die ersten Bahrain-Testtage sind dann am 11. bis 13. Februar, also eigentlich 2 Wochen später. Und dann nachher eine Woche darauf ist dann auch der 3. Testtag, dann, also vom 18. bis zum 20. Februar. Also es ist natürlich klar, dass in dieser Zeit nicht irgendetwas gross an den Motoren geändert werden kann. Aber ich glaube es halt einfach, dass der erste Testtag in Spanien so ein bisschen darüber entscheiden, ob wir ab 2028 schon V8 oder V10 Motoren werden wieder bekommen oder ob es schon irgendwie eine grosse Änderung wird geben, weil eben, wie gesagt, das, was kommt, wird eine Katastrophe werden. Ja, ist ehrlich gesagt schon das länger ein bisschen etwas, was ich mich ein bisschen damit
wie soll ich sagen, nicht auseinandersetzen, sondern nicht abgefunden, sondern so ein bisschen darüber aufregen. So. Also, ich habe schon lange eigentlich kein Vertrauen in die neuen Upgrades oder in die neuen Regulations. Ich bin sowieso nicht so ein Fan, in welche Richtung dass es sich generell entwickelt. Aber ja, das macht einem halt gerade noch mal ein bisschen mehr Angst, wie du schon sagst. Oder es ist, weißt, ich meine, früher war es nicht unüblich gewesen, dass die Tests nicht live ausgestrahlt werden. Aber nachdem wir es jetzt nach so vielen Jahren immer wieder ausgestrahlt haben, wieso eine von diesen Sessions nicht zeigen? Weil man Angst hat, dass zu viel falsch läuft. Ja, aber so. Es geht ja nicht einmal um das. Nicht einmal Medien dürfen dort sein, also nicht einmal Printmedien dürfen dort sein. Genau. Es darf niemand dort sein. Normalerweise... Also wir werden, wenn es ganz, ganz gut kommt, werden wir vielleicht der ein oder andere Reddit-Post von einem Fan, der irgendwie innerhalb von einer Woche wieder wird gelöscht werden. Ja, das ist das Einzige. Also wenn irgendwie einer über den Haken reinkommt und dann nachher... Aber du musst dir so vorstellen, du fährst dorthin, wenn du den Pass nicht hast von einem Teammember, dann kriegst du wieder rum, dann darfst du nicht aufs Areal. So ist das dann. Und ich meine, eben, früher war es ja schon auch so, dass du eigentlich keine Live-Übertragung hast von den Testtags, sondern ist eigentlich von der Grand Prix selber. Aber dann hast du immerhin so Printmedien dort gehabt, oder sonst irgendwelche Medien, die einfach geschrieben haben. Du hast halt wie Ferrari selber getestet und hast selber Media mitgenommen, so zum Beispiel. Ja, so Sachen, aber eben jetzt gar nicht. Wow, das ist crazy. Das ist wirklich crazy. Also das geht richtig hin raus ab nächstes Jahr. Das ist wirklich traurig. Dann. Ja, nur schon das ganze Active Aero geschmeißen. Also ich werde gar nicht warm mit dem. Ich finde das so künstlich machen, weißt, so künstliches Racing machen. Anstatt dass man einfach anständige Lösungen sucht oder wirklich einfach beansprucht. Oder, wenn man ja weiss, es ist mittlerweile machbar, mit 100% E-Fuel zu fahren. Und auch wenn es noch nicht 100% machbar ist, die Teams werden eine Lösung müssen finden und werden dann automatisch Innovation vorantreiben, die das vielleicht sogar noch wieder revolutionieren. Ich meine, fucking Carbon-Chassis haben wir von dort. Wir haben generell aktive Suspension haben wir durch Innovation bekommen. So viele Sachen haben wir durch Innovation von der Formel 1 und ja, man könnte das halt so ein bisschen vorantreiben mit dem Ganzen. Aber ich glaube, da haben wir schon viel darüber geredet. Es ist ein Leitsthema und ich finde es schade, ja, dass man da einen ganzen Testtag nicht wird zeigen. Das zeigt für mich auch, dass sie wissen wahrscheinlich schon, dass es nicht so gut wird sein. Ja, werden wahrscheinlich einige Stellungnahmen auf uns suchen. Ja, also ich bin echt gespannt und ich bin auch gespannt, was die Fahrer sagen und wie sich das ganze Formel 1-Business dann wird entwickeln, weil Formel 1, also klar, sie sind schon immer noch von einem Hype oben, aber ich glaube, es eben das nächste Jahr, ich denke, da kann man sich darauf einstellen, dass der Hype schon wieder recht zurückgeht, weil die Ideen, die der FIA hat, ich denke nicht, dass das Racing verbessert, eben im Gegenteil, es wird schlechter. Ich verstehe es einfach nicht, klar, man will immer weiterentwickeln, neue Sachen ausprobieren und. Aber ich verstehe es einfach nicht, ich meine, vor 20 Jahren oder vor 25 Jahren, die Autos sind aerodynamisch, sind die kein Burner gewesen, aber es hat ja gleich auch gut funktioniert mit gutem Racing. Klar, es hat auch dort schon Dirty Air gegeben, aber es hat auch dann geklappt, ohne DRS vorbeizugehen. Und ich meine, jetzt hat man die Ground Era da, oder Grounding Era oder wie auch immer die heisst jetzt ja, entwickelt und hat gesagt, also, ja, so gibt es mehr Racing, so kann man näher beieinander fahren. Ja, scheiße, Dirty Air ist gleich immer noch rum und auch immer noch recht stark und hintereinander nachfahren in schnellen Kurven, so wie wir es heute auch zum Beispiel gesehen haben in England, Maggots und Baggots und so. Funktioniert ja auch nicht, das reißt automatisch ab dort. Aber ja, so ist es halt jetzt mal. Aber jetzt habe ich schon England angesprochen. Jetzt kommen wir mal zum British GP, wo wir jetzt gerade heute hatten, von wenigen Stunden. Und hast du Formel 3 und Formel 2 geschaut? Tatsächlich nicht, nein. Ich auch nicht, gut. Weil ich weiss nicht, wie das Wetter da war. Ich habe nur gehört, dass es chaotisch war. Es war in Österreich auch schon sehr chaotisch. Ja, dort habe ich es sogar gesehen. Ja, wie sich ein Auto auf dem anderen schnell abgeleitet hat. Und nachher das ist groß. Ja, das war krass. Aber das Wetter hat extrem verrückt gespielt in England. Es hat am Morgen schon geregnet, beziehungsweise eigentlich zum Rennstart her hat es eben geregnet. Die Strecke war schon noch nass am Start. Und die Formation Lab, die erste, war eigentlich gerade schon mal hinter dem Safety Car, um mal zu schauen, so, ja, wie funktioniert es eigentlich. Da hat man aber schon eigentlich gut gesehen auf der Tanger Straight. Ich weiß nicht mehr, welche Straight das war.
ist schon ein bisschen trocken gewesen, aber eigentlich wirklich so die letzten 2-3 Kurven, die sind noch flotschnass gewesen. Ja. Und dann hat man den Rennstart gemacht, Bari sind schon reingegangen und sind schon auf Softs oder einfach auf Slicks gewechselt gehabt. Also unter anderem Russell war es und ja, schon ein paar Nasen. Alonso. Ja, schon ein paar. Ja, schon ein paar, genau. Wir sagen es jetzt einfach so. Und dann ist es losgegangen. Am Anfang am Start, jetzt dann eigentlich schon mal eins geschossen gehabt. Der Liam ist rausgeflogen, ist gesandwiched worden vom Yuki und vom Ocon. Ist Ocon gewesen, genau. Also der Ocon ist gesandwiched Ocon ist vom Yuki genau. Und vom Liam. So. Und der Liam hat einfach gedacht, ich bin Liam. Liam macht Liam-Moves, hat wieder mal nicht zurückgezogen, sondern ist einfach wieder, da haben wir auch schon darüber diskutiert. Na gut, mit dem, aber finde ich schwierig. Ich glaube, das ist mehr einfach ein 3-in-1 doesn't go. Also, ja, also weißt du, am Ende vom Tag ist es auch ein Racing-Incident gewesen. Mhm. Aber ich finde einfach, wenn er es schlau gemacht hätte, wäre er einfach aussen gefahren. Also weißt du, wäre er eigentlich Off-Track gefahren dann, oder er hätte zurückgezogen. Aber er hat ja voll reingezogen. Einfach so mäßig so innen mir ist jetzt kennen wir, weißt du. Und er hat dann natürlich kassiert. Das Meme von der Asiatin von South Park, wo so "Good luck, I turn now, everybody." Ja. Dann kehrt sie so über und alle crashen. So. "Good luck, everybody." Das so über. I turn now. Ja, ich kenne das Video, ja, das ist geil. Ja, genau so ist der Liam gewesen, so. Ziemlich genau so, ja. Aber ja, also er hat dann halt eine Karre kaputt gemacht und ist dann nachher auch rausgeflogen. Auch der Ocon hat Damage kassiert wegen dem. Ja, alles nicht so gut gewesen, alles ein bisschen suboptimal gewesen, für die beiden. Und dann nachher hat es ja relativ schnell Virtual gegeben, glaube ich, oder ist gerade das Safety Car, erst zuerst Virtual und nachher hat es das Safety Car gegeben. Also allgemein über das ganze Rennen rein, es hat so viele Safety Car Phasen gegeben oder auch Virtual Safety Car. Ja. Ich glaube, ich habe bei Runde 21 geschrieben, what the fuck is going on? Und da haben wir so ein bisschen evaluiert, dass bis zu dem Zeitpunkt, also nach 21 Runden Rennen fahren, noch nicht mal 30% effektiv auf grünen Flaggen war. Ja, es ist wirklich mehr eigentlich hinter dem Safety Car oder hat es stattgefunden oder hinter dem Virtual eigentlich sozusagen. Das war crazy, es ist wirklich echt viel gelaufen. Und ja, dann haben natürlich die ein bisschen die Röhre reingeschaut, die schon am Start eigentlich gepitten sind. Die haben natürlich auch wieder ein bisschen verloren. Also zum Beispiel ein Kimi Antonelli, der nicht in die Pits hineingegangen ist nachher auf Softs und ist dann vor dem Russell wieder rausgekommen. Ja, weil die haben natürlich dann schon mit den Inters besser davon gezogen als die anderen mit den Softs oder mit den Slicks besser gesagt. Und ja, dann ist der starke Regen gekommen. Hat dann nachher eine Safety-Car-Phase wieder gegeben. Und ich habe es einfach auch krass gefunden, wie stark der Inter abgebaut hat, wenn es trocken war. Also du hast gesehen, wo es dort ein bisschen angefangen hat zu regnen, ist ja noch der Verstappen vor dem Lando gewesen. Und im Megaspec ist der Verstappen einfach gerade ausgefahren. Weil das Auto hat einfach nicht mehr gehabt, weil einfach wahrscheinlich kein Profil mehr drauf war auf dem Pneu. Und der Norris hat dann natürlich so können profitieren und dann ist eben ein Safety Car gekommen. Das war wirklich krass gewesen. Also wie es der auch kurz abgeklärt hat. Ich finde aber auch generell, also dort ist es halt einmal mehr dann nochmal aufgefallen, aber also das ganze Rennwochenende lang ist der Red Bull einfach ein verdammt hoher Traktor gewesen. Also das ist wirklich ein Video vom FP1, wo mir nicht aus dem Kopf geht, ist, wie er wirklich Oversteer, Understeer, Oversteer, alles direkt eigentlich miteinander hat. Nicht einmal richtig nacheinander, sondern miteinander. Das ist etwas, wo zuletzt der Ferrari in 2014 fertig gebracht. Ja, der 14 Ferrari, wo der Alonso 14, so mit dem gekämpft hat, ja. Ja, genau. Also es ist wirklich, ich habe dir dann auch geschrieben auf WhatsApp, das weiss ich noch. Hey, also mittlerweile kommt ja nicht einmal mit dem Verstappen auf Red Bull klar. Und so hat es halt wirklich, vor allem dann, wenn es ein bisschen nass war auf der Strecke, ausgesehen. Also er hat kaum Grab halten, der Wagen. Ja. Ich meine, haben wir auch gesehen beim Safety Car Restart dann, oder? Also ich meine, einerseits mal da, wo der Dings abgezogen hat, der Piastri ist auch nicht ganz oder ist auch nicht okay gewesen. Aber eben nachher, dass dort einfach der Verstappen blöd gesagt auf der Gerade, wo, also es ist ja nicht es ist klar, es ist in eine Kurve hergegangen, aber dort auf dem Stück, wo er sich weggedreht hat, das war über der Pit-Entry gewesen, dort war es ja gerade gewesen und dort hat er sich weggespinnt. Also das zeigt einfach, wie das Auto
gar nicht funktioniert im Regen. Also klar, es kann natürlich sein, dass das Auto vielleicht ein bisschen zu tief eingestellt war und halt, gerade wenn zu Wasser unter Tag ist, dass dann einfach wie gerade geschwommen ist und das hat sich weggespinnt, ist halt schwierig zu sagen. Das wissen wir halt alles nicht, aber eben, so Fehler passieren in einem Max, also eben, da kannst du wirklich sagen, so Fehler passieren in einem Max nicht. In einem Rookie ja, vielleicht eher mal, aber in einem Max doch nicht. Darum, da kannst du wirklich sagen, wenn er ein Auto auf Pole gesetzt hat und nachher so Probleme gehabt hat im Rennen, dann ist das Auto, das einfach Probleme macht und nicht der Verstappen, der Probleme hat. Eigentlich in dem Sinne, oder der Fehler ist oder der Grund ist, wieso das nicht klappt. Und das war völlig crazy gewesen. Also das hätte ich nie erwartet, dass Red Bull so eine Gurke herstellt dort. Aber ja, so ist die Entwicklung halt. Lüpft für mich auch trotz einem extrem schlechten Wochenende wieder der Respekt für Yuki trotzdem noch einmal wieder ein bisschen höher, weil er ist ja im Quali 2 Zehntel von ihm weg war. Er war eigentlich relativ close gewesen, ja. Er war eigentlich recht close gewesen, aber ja, Yuki hat auch den Struggle gehabt, aber eben eigentlich würde ich eher noch weiter zugreifen und sagen, das zeigt einfach auch, ja, wieso das ein Liam nicht geklappt hat und wieso das ein Perez auch nicht funktioniert hat. Ja. Und ich finde es auch einfach gut. Mich so scheiße. Ja, aber ich finde es gut, dass Red Bull das jetzt mal anerkannt hat, so okay, es ist das Auto, es sind nicht die Fahrer, die nicht klarkommen. Und, ich weiß nicht, ob sie es erkannt haben am Fall. Die wissen schon, dass sie verdammte Scheisse hergestellt haben. Wenn jetzt ein Max in England so den Trouble hat und so und immer, der flucht ja nur über den Karren. Der hat ja gar keinen Bock mehr, so ins Auto reinhocken. Es ist so ein bisschen, weißt du, das Auto war ja schon die ganze Zeit auf einer Messerspitze gewesen, aber das hat man noch kontrollieren. Und jetzt ist es einfach so, als ob sie das Messer die ganze Zeit nur von einer Seite geschliffen haben. Und jetzt ist es auf der einen stumpf und auf der anderen nicht. Also jetzt musst du noch herausfinden, auf welcher Seite das kannst fahren und wo nicht. Also ein bisschen, ich glaube, so kann man es ein bisschen verbildlichen, was glaub, mit dem Red Bull passiert ist. Und ja, schlussendlich fühle ich mich irgendwie ein bisschen scheiße, weil ich bin lang zum Perez gestanden und habe ihm gesagt, Mama, das ist schon gut und das ist das Auto und so. Und gegen Ende der Saison habe ich dann auch gesagt, okay, gut, das ist einfach der Perez und ich gebe ihn auf, oder? Mhm. Aber offensichtlich ist das wirklich nicht so. Also ich meine, es ist gut für den Perez. Ist seine Legacy nicht komplett am Arsch, aber ja, es ist jetzt sicher wieder besser geworden, ja. Ja. Ich glaube, schlussendlich ist für jeden Fahrer klar, dass das zu Red Bull gehen einfach ein Todesschlag ist für die Karriere. Und ich hoffe, dass der Yuki, auch wenn sie ihm nächstes Jahr einen Vertrag anbieten, um dort zu bleiben, hat wirklich das mit Aston durchziehen. Weil das wird ja langsam wie mehr immer auch ein bisschen in den Medien diskutiert. Und langsam gibt es auch solche Sources, dass sie anscheinend Gespräche haben. Es wäre halt schon einfach the best way to go. Einfach sich lösen von der Red Bull-Familie. Ja. Er hat zu lange versucht zu beweisen, dass er es kann, dass eigentlich alle anderen schon wissen, dass er es könnte. Und jetzt sollte er sich wirklich einfach mal auf andere Teams einlassen, in meinen Augen. Voll. Ja, also eben, dass Yuki mal zu Essen könnte gehen, wäre wirklich eine gute Wahl. Ich meine, schau mal Pierre Gasly an, der fährt ja eigentlich wirklich in Alpine wirklich einen guten Job. Auch jetzt heute wieder hat er einen guten Job gemacht in England. Und darum, ich glaube, es ist schon gut, dass du mit Red Bull in die Formel 1 reinkommst. Aber wenn du dann nachher nach gewissen Jahren wegkommst von Red Bull und immer noch in der Formel 1 bist, dann ist das für dich selber ist das wahrscheinlich das Beste, was passieren kann. Ich meine, ist auch der Sainz ist so, auch beim Dings ist es so, beim Albon. Ich meine, die performen ja alle eigentlich wirklich gut, weißt du? Und das ist auch, denke ich, ist das eigentlich auch so ein bisschen der richtige Weg. Wenn du kein Verstappen bist, hast du bei Red Bull einfach keine Zukunft. Das ist einfach so. Das ist so. Ich meine, sie setzen ja jetzt schon wieder alles auf Arvid Lindblad, wo sie einen Liam haben, der gut ist, einen Yuki haben, der gut ist, einen Hadjar haben, der gut ist. Mhm. Aber man setzt einfach wieder alles nur auf ein Lindblad. Das ist ja schon gut. Aber ja, das kann halt auch wieder komplett hinten rausgehen. So. Ja, das ist ja so. Wenn wir schon beim Yuki sind, ich will schnell über seine Penalty reden. Das ist überhaupt nicht gross besprochen worden, was ja auch Sinn macht, weil es ist ganz viel anderes, noch Größeres passiert. Aber ich wollte sie gleich ansprechen. Findest du, die Penalty war fair gegenüber dem Yuki? Ich finde sie viel zu hart. Also ich meine, wenn der Piastri 10 Sekunden bekommt für das, was er gemacht hat, was ja wirklich verdammt gefährlich war, und es heisst ja eigentlich beim Safety Car Restart, wenn du einmal beschleunigst, darfst du nicht mehr abbremsen. Dann gibt es eben den Ziehharmonika-Effekt und alle fahren sich in die Kiste rein.
und kriegt nur 10 Sekunden und der Yuki kriegt für das, was er gemacht hat, auch 10 Sekunden, aber finde ich es viel zu hart. Und vor allem, ich frage mich, ja, was hat denn die Yuki wirklich gemacht? Der Yuki ist am Verteidigen, der Haas zieht rechts außen an ihm um und zieht einfach immer weiter rein. Der Yuki hat keinen Move nach rechts gemacht, er hat einfach immer noch weiterhin links gezogen. Und okay, der Haas war vorne gewesen. Aber zu keinem Zeitpunkt hat der Yuki seine Linie verändert. Und wegen dem verstehe ich überhaupt nicht, wieso dass er einen Penalty bekommen hat. Und der Haas einfach, ja, der war eigentlich schon genug bestraft gewesen, dass er den Move verbotscht hat. Aber ich sehe null Schuld beim Yuki. Also für mich ist die Penalty absolut unverständlich gewesen. Und einfach halt schade für den Yuki, weil es halt wieder noch mehr Penalty Points sind. Er hat in Österreich leider schon ein paar reingeholt und korrigiere mich, wenn ich falsch bin, in Kanada glaube ich auch, oder nicht? Oder sonst da wüsste ich jetzt nicht einmal mehr. Ich weiß auch gar nicht, wie sein Kontostand ist an Penalty Points, muss ich ehrlich sagen. Ich weiß nicht gerade auswendig. Es ist, glaube ich, noch okay, aber ich glaube, es ist schon näher an der 10 als es an der 5 ist. Okay. So vom Gefühl her. Aber ja, nein, also ich finde es absolut unverdiente Penalty. Points wiederum, jetzt haben wir es vorhin schon angesprochen, Penalty Points beim Piastri mehr als verdient. Ich finde das extrem grob fahrlässig, was er dort gemacht hat. Und ich habe es richtig schön gefunden, wo er sich selber die ganze Zeit verteidigt hat und gesagt hat, ja, ich habe ja nur normal gehandelt und so. Wie dann sogar der Hulkenberg im Drivers Room innen so gesagt hat, ja na gut, im Cooldown Room, ja, hat er so ein bisschen gesagt, ja nein, aber es war schon nicht ganz korrekt gewesen. Hinten hat es sich nachher extrem aufgestellt, das ist schon relativ gefährlich. Ja, weil, also es ist einfach gefährlich. Ich verstehe, dass man noch mal ein bisschen abbremsen will, wenn man merkt, Safety Car Lights gehen out. Aber das war way too much gewesen. Und da hat es ganz, ganz grusig können rebeln. Ich bin froh, dass er die Penalty bekommen hat. Weil ich habe sogar in meinen Augen, ich habe mir ehrlich gesagt gedacht, dass er noch eher einen Stop-and-Go bekommen als eine normale 10 Sekunden Penalty. Aber das ist meine Meinung. Ja. Nein, ich finde auch, dass, also, es ist jetzt hart, aber ich denke, so ein Stop-and-Go wäre schon ein bisschen angebracht gewesen. Gell? Für Piastri, also das ist schon so. Aber okay. Du, ja, mal schauen. Also ich denke, er wird sicher seine Dings rausgelehrt haben. Wie sagt man? Wie sagt man dem? Mein Gott. Lektion. Ja, er hat seine Lektion gelehrt, genau. Ja, also er ist ja kein Dummer, aber ja, mal schauen. Ich denke, er hat sich halt selber einfach seine Championship ein bisschen, oder seinen Punktestand ein bisschen versaut. Ich glaube, gewinnen wäre schwierig gewesen, weil der Lando hat auch wieder eine sehr gute Pace gehabt. Mhm. Aber es wäre halt ein komplett anderes Rennen gewesen, schlussendlich, wenn er nicht den Penalty gehabt hat. Aber du, es ist jetzt halt mal so, wie es ist. Und ja. Es hat uns dafür eine Vorlage gegeben für etwas, wo wir uns schon extrem lange erhofft haben. Ist das so? Haben wir das erhofft? Das ist so. So. Also das Ding ist, ich war schon immer ein Hulk-Fan gewesen. Und ich habe es extrem traurig gefunden, als er in Hockenheim, dort sind wir auch beide am Rennen gewesen, daraus rausgefallen ist. Dort habe ich wirklich extrem mitgefühlt. Ich war wirklich im Loch wegen dem. Ja, wie es halt ist, wenn man Fahrer gerne hat. Und wo es dann geheißen hat, er muss vom Race verlassen, er muss Platz machen für für Ocon. Also er denkt, ja, das ist einfach verschwendetes Talent, weil der hat einfach viel mehr im Kasten und der hat mindestens eigentlich schon ein paar Race-Wins sollen haben mit dem Talent, das er hat. Und ich muss wirklich sagen, wo das jetzt endlich Realität geworden ist, ich habe so zugeschaut, wo er auf P4 war in einem Stroll und ich habe gedacht, es ist möglich, aber wird schwierig. Und wenn er sich dann auf einmal näher an das Stroll angesetzt hat, habe ich gemerkt, so, es ist machbar, weil es ist vor allem der Stroll. Und als er nachher überholt hat, habe ich gedacht, so, holy shit, es ist wirklich machbar, aber der Hamilton kommt unrealistisch. Er wird das nicht holen. Und dann sind die letzten 15 Runden gekommen, wo ich muss ehrlich gesagt sagen, ich bin vom Sofa aufgestanden und ich bin nur noch hin und her gelaufen und ich habe die ganze Zeit mir so gesagt, Nico, bitte, zieh es durch, mach keinen Scheiß, Alter. Ich habe schon wieder Hockenheim gesehen in meinem Kopf,
wie er wieder mit den Slicks ab der Strecke drauf schliffert und irgendwie in die Banden rausfährt. Ich habe das Bild auch wieder vor Augen gehabt, weil ich sage das. Ja, wirklich schlimm. Wirklich schlimm. Wirklich aber nein, er hat es geschafft. Er hat es wirklich geschafft. Es ist irgendwie noch ein bisschen komisch. Was keine Ahnung, man kann sich das so wie nicht vorstellen. Und ich habe auch das Gefühl, er selber ist wie nicht, hat es nicht recht gecheckt, dass er wirklich ein Podium reingeholt hat. Aber es ist einfach wirklich extrem schön gewesen, weil es ist nicht nur ist es halt der Nico, der ein Podium holt, das er schon lange verdient hat, sondern es ist auch mal wieder ein sauberes Podium. Und irgendwie ja, bin ich einfach extrem happy gewesen nach dem Grand Prix. Lando gewinnt, die Championship wird spannender und zusätzlich hast du noch den Hulk auf dem Podium. Also habe ich wirklich mega Freude gehabt nach dem Grand Prix. Ich auch. Also ich muss auch ehrlich sagen, aber da kommt halt bei mir ein bisschen der Hamilton-Fanboy. Kommt ein bisschen vor. Ich hätte schon auch geil gefunden, Hamilton in Ferrari in Silverstone 3. Platz zu holen. Ich meine, das ist auch noch krass, seit 2014 der Typ ist immer auf dem Podium gewesen, in Silverstone. Das war das erste Mal, jetzt, wo er nicht mehr auf dem Podium war. Und das war sein 13. Podium. Und wenn wir uns daran erinnern, dass der ja eigentlich auch viel Scheiß-Saisons mit Mercedes, also gerade eben 22, 23 und so, 24 eigentlich auch noch, wo eigentlich der Karren nicht so gut gelaufen ist, hat er es ja gleich immer geschafft, wieder aufs Podium zu kommen. Hat es jetzt heute nicht geschafft, aber gleich, ich habe so für den Hülkenberg mitgefiebert, weil das hat mir einfach auch immer so leid getan, der Typ die ganze Zeit immer nur den Fluch sozusagen auf sich getroffen hatte, von wegen so, ja, er ist so lange schon in der Formel 1 dabei, noch nie ist er aufs Podium gefahren und jetzt hat er es endlich geschafft, dass er 239 Rennen hat er gemacht hat. Und hat es jetzt endlich geschafft, 15 Jahre lang ist er schon in der Formel 1 mit dabei. Und jetzt hat er es endlich geschafft, das erste Podium in seiner Karriere. Absolut verdient, super gefahren. Auch, muss man sagen, sauber und super Job gemacht mit den Boxenstops. Also zwar seine ist nicht so gut gewesen, sein letzter Stop. Hat es vorne links ein bisschen geklemmt gehabt. Aber sie hat nicht zur richtigen Zeit reingenommen. Der Hamilton ist schon eine Runde früher oder 2 Runden früher reingekommen. Was dann nachher ein richtiger Overcut wurde für den Hülkenberg, weil ja, der Hamilton hat nachher ein Problem gehabt. Es war noch ein bisschen zu nass für die Slicks. Und es war zwar nachher immer noch nass gewesen, aber nicht mehr so nass. Und das hat ihm nachher in die Karte gespielt. Plus der Hamilton hat am Schluss noch mal ein bisschen einen Fehler gemacht gehabt. Und er ist irgendwie mit 5 oder 6 Sekunden nachher Abstand ins Ziel gekommen. Und ich habe mich richtig gefreut. Also es war wirklich mal ein Rennen gewesen, das auch ein bisschen in Erinnerung bleibt, weil das ist wirklich ein cooler Moment gewesen und dass wir das mal noch miterleben dürfen. Ich glaube, das ist schon etwas, wo alle irgendwie mal so gedacht haben, so, ja, wenn es mal passieren würde, Hülkenberg-Podium, dann wahrscheinlich mit Audi zusammen oder eher dann. Aber dass es jetzt schon mit Sauber passiert, Sauber, wo wirklich so einen guten Aufwand hatte, jetzt in den letzten paar Rennen und jetzt sowieso eben in England, wirklich sehr, sehr cooler Moment. Können wir uns wirklich alle sehr, sehr glücklich schätzen und ich denke auch ein bisschen stolz fühlen, dass wir das mal wieder geschafft haben mit unserem Schweizer Team, also beziehungsweise mehr weniger, aber dass sie es geschafft haben. Also mich hat es schon ein bisschen stolz gemacht, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich habe jetzt so die Schweizer Fahne gesehen. Extrem. Also wirklich ein schöner Moment gewesen. Und ich habe voller Inbrunstunfall über die englische Hymne, die Schweizer Hymne gesungen. Wie so ein Spaß. Aber nein, ich stimme dazu, ich bin auch verdammt stolz gewesen. Ja, das ist wirklich ein schöner Moment gewesen. Ich gönne es richtig im Hülkenberg, also wirklich absolut verdient. Und ich glaube es auch in innen wird so viel Last runtergefallen sein, endlich, dass einfach, ich glaube, ihm geht es nicht ums Gewinnen blöd. Also klar, ums Gewinnen geht es immer in der Formel 1, aber ich glaube, ihm ist es einfach mal darum gegangen, hey, kann ich auf ein Podium fahren? Und jetzt hat er es endlich geschafft und es hat sich jeder gefreut. Ich finde es schade, dass der Lando gewonnen hat. Das ist nicht böse gegen den Lando. Ich gönne es ihm natürlich auch, dass er Heim Grand Prix gewinnt. Natürlich. Aber stell dir jetzt vor, es hätte der Piastri gewonnen. Das wären nur Bilder vom Hülkenberg gezeigt worden, die ganze Zeit, weil das so ein Phänomen war. Und sie müssen fast ein bisschen im Lando auch ein bisschen onscreen geben, weil er seinen Heim Grand Prix gewonnen hat, sein erstes Mal den Heim Grand Prix gewonnen hat. Und das habe ich hure schade gefunden, sonst hätten wir nur Hülkenberg gesehen. Aber du hast auch nachher nur immer Hülkenberg, auch Instagram. Ich habe nur Beiträge vom Hülkenberg bekommen. Alles nur Hülkenberg. Ja. Fast nicht vom Norris. Also im Norris sein Heim Grand Prix, dass er den gewonnen hat, ist eigentlich recht untergegangen, muss man sagen, also auf Social Media. Aber auch zu Recht. Absolut zu Recht.
Ja. Es ist wirklich, ich finde es so schade, wie es von den Kameras her und von dem, was sie halt versucht haben zu zeigen, wirklich leider ein bisschen untergegangen ist. Weil ja, also der Kameramann hat nichts anderes müssen machen, als ein bisschen mehr nach rechts überlaufen, damit der Hülkenberg im Hintergrund auch im Bild hat. Weil ja, man hat halt gleich im Hintergrund gesehen, zum Beispiel, dass der Verstappen, das war der Erste, den er gratulieren musste. Die haben so sehr gut miteinander, der Nico und der Verstappen. Und nachher dreht sich die Kamera zum Norris vor und man sieht, wie der Gabriel Bortoleto zu ihm wirklich am Säckeln ist. So. Die Bromance, die haben, das ist herzig. Und nachher auch die Bilder mit dem Team im Hintergrund, die Schweizer Flaggen schwenken und das ist wirklich einfach, es ist genial gewesen. Mein Vater wird sicher hure Freude haben, weil mein Vater hat wegen Toyota angefangen zu schauen und hat jetzt eigentlich nur weiter geschaut wegen Sauber und hat mir auch schon so gesagt, also ja, eben, er schaut es eigentlich fast nur noch wegen Sauber und du merkst so, jedes Mal, wenn ich mit ihm vor dem Reisen rede, geht es ihm nur darum, hast du gesehen, Sauber hat das mit Doppelpunkt geholt. Er redet gar nicht darüber, wie der Verstappen mit dem Antonelli Crash ist oder so. Von dem her, ja. Nein, es ist mega, mega cool, dass es jetzt geklappt hat und ich glaube, ja, das ist perfekt, so den Podcast zu beenden mit dieser frohen Botschaft. Noch ein cooler Fun-Fact dazu. Der Hülkenberg hat jetzt in den letzten 4 Rennen mehr Punkte geholt als der Verstappen mit dem Endresultat. Das einfach so zum Abschluss noch. Ja, und noch 2 andere kleine Fun Facts. Und zwar, der Hamilton hat im Fall, glaube ich, ab Runde 48 oder was ist es, 45, irgendwie so etwas, hat er komplett Datenverlust gehabt, hat den Responder nicht mehr geschafft. Also sie haben einfach müssen schätzen, wenn sie ihn möchten, die Pits hineinnehmen und das war eigentlich schwierig gewesen. Und noch ein anderer Fun Fact: Der Norris hat nach der Zeremonie hat er eine Kamera in die Fresse bekommen und hat jetzt die Nase ein bisschen kaputt. Schon wieder? Ja. Es ist gerade ein Bild auf Instagram, darum wollte ich es schnell noch erwähnen. Aber es ist eigentlich nicht schlimm. Er hat jetzt einfach so ein bisschen Pflasterchen und eine Creme drauf, glaube ich, so wie es aussieht auf dem Bild. Wahrscheinlich seine alte Narbe wieder auf. Ja, gefühlt schon. Naja. Aber okay. Ich wollte schauen. Ah, du wolltest etwas sagen? Sorry. Ja, etwas, was wir einfach noch ganz kurz, das haben wir vergessen noch zu sagen. Der Bearman und der Ocon haben ja auch noch einen Crash gehabt. Der hat mich sehr an den Latifi Stroll Crash Abu Dhabi erinnert, wo sie schöne Pirouetten gemacht haben. Stimmt, das ist das Latifi. Ja, beide haben so synchron haben sich gedreht eigentlich. Ja, genau. Aber ich wollte eigentlich nur noch schauen, ob es Penalty davon gegeben hat. Stand jetzt 6.7.21.10 hat es keine Penalty dazu gegeben. Natürlich mit Vorbehalt, dass es vielleicht nach dem Podcast noch eintrudeln. Aber ja. Genau. Aber ich denke es nicht. Ich glaube, die Geschichte ist so gegessen, so wie sie jetzt ist. So, also, ja gut, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen von der heutigen Episode vom Unsafe Release. Ist wieder mal, ja, aber schon wie angekündigt am Anfang, ein bisschen eine längere Episode wieder wurde oder hat es gegeben. Ich hoffe trotzdem, dass ihr das bis jetzt zum Schluss angelassen habt. Und ja, wir würden uns dann wieder in ein paar Wochen hören. Ich denke, was so nach dem Spa Grand Prix plus minus. Ja, ich sage jetzt nicht wieder alle 2 Wochen, weil wir halten es ja sowieso nicht ein. Aber ja, die nächste Episode wird sicher kommen. Dünnt gerne im Podcast folgen, dünnt gerne unseren Podcast bewerten und auch einen Kommentar da lassen, was ihr gut gefunden habt am Rennen oder eben halt, ja, was dort eigentlich war beim Elben und beim Elben hauptsächlich, wieso das er retired hat in Österreich. Falls ihr es wisst, würde uns sehr interessieren. Und ja, dann bedanke ich mich recht herzlich, dass ihr, wie gesagt, bis dahin zugelassen habt. Und dann hören wir uns wieder in der nächsten Episode vom Unsafe Release.